Ja, Mann. Viče da se pije, viče da se slavi, ha? Viče, vič. So, aber ich würde jetzt mal sagen, also ich hoffe, wir sind online und so. Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Stream von GTA 5 mit mir, dem Taco. Und mit dabei sind unser liebe Haris und der Hallo. Domi, unser Special Guest. Hi, servus, grüß euch. Hi! Und ich habe noch null Zuschauer, aber schon zwei Kommentare, das finde ich immer ganz geil. Dann gehen wir mal auf Echt? YouTube. Hast du zwei Kommentare? Ja, Mann. Aber noch kein Zuschauer, so wie es aussieht. Hi, what? Was? Was hat er geschrieben? Was? Ich bin da gar noch nicht online bei mir. Warten Was ein Scheiß. Grey J. Ja, der ist schon da, der Grey J. Hallo? Crazy. Wieso zeigt mir mein eigener YouTube mein Stream nicht an? Hallo? Ich muss doch da können go Kommentare beantworten. Hallo? Was ist da los? Selber liken. Ja sicher, mich immer selber liken, Mann. Bin ich Gott? Bin ich Gott oder bin ich Gott? Ich bin Gott. Und du bist Vater. Alter, Ich bin gut. Ich es hab zeigt meine mir meinen Krone Stream immer einfach noch. nicht an. Okay, liebe Zuschauer, tut mir leid, ich muss kurz da über PS go Kommentare anschauen. Oh, Josep, was geht? Warten auf Green Jay, I am here. Und Gangster Lama, hi Brudi, was geht? Alle mal So, liken. und es Abo zeigt da... da lassen. Wow. Wow. Kommt der mir so? Kommt der mir so? Digga, muss ich meine Oppressor holen? Okay. Dich ficken wir weg, du kleiner, hure elender Scheiß-Schwanzlutscher. Du gottverdammter, grusiger Scheiß-Golf, du. Was ist los mit dir, Alter? Du Golf, Alter. Auch mein Furz ist schon am Stinken. Du stinkst eh immer. Merci. Bitte, ich lieb dich. Ich dich auch. Ah, ja. Was, da ist meine Oppressor. So. Jetzt gehen wir go ficken, wir ficken den weg. Wo ist er? Heli-Chopper, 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 wo bist du? Jetzt ist er weg. Was ist los mit dir? Hat dich schon einer weggefickt, oder was? Du Hurensohn, du Verdammter. Gut, dann suchen wir dich auf der Map. Du heisst irgendetwas mit Diamond, ha? Das ist er nicht, das ist Hector. Da unten ist er ja. Da. Okay, gut. Ja, aber jetzt kommt der andere und will mich noch ficken. Okay. Das sind ein bisschen zu viele Ficker in der Lobby. Das habe ich nicht gern. Einer ist okay, der fick ich gern weg, aber dann will ich wieder da Ruhe haben. Die 100 Abonnenten haben wir bei ihm jetzt schon geschafft. Ja, Mann! 100 Abonnenten haben wir geknackt, es wird noch mit der Sniper auf den Slendy geschossen. So, und jetzt sehe ich da auch endlich meinen Stream, das ist doch wunderbar. Jetzt muss ich nur noch laden. Hallo? Bitte laden. Bitte laden doch. Bitte Willst du warten. nicht? Wo ist das Problem? Meine Handy ist das Problem. Okay, dann machen wir YouTube nochmal zu. Mach das weg, mach das weg, mach das weg, mach das weg, so. Puschi, Kurat. Was ist mit dem Schwanz? Rauchschwanz, habe ich gesagt. Rauchschwanz. Ach so, okay. Ich finde mein Snus nicht, Digga. Oh, der Josep ist die letzten 3 Tage an der Fasnacht gsi in Basel. So. Supi. Ah. Ich hab gar nicht gewusst, dass Fasnacht ist. So etwas interessiert mich gar nicht. Wenn ich eine Maske will anlegen, dann aus einem anderen Grund als go Party machen gehen. Party gemacht wird, nachdem ich die Maske angehabt habe. Ey, gell, ich hab auch nur fast noch mitgekriegt, ich da Döner gegangen bin mit so einem Kollegen und der Kollege hat sich einfach als Zebra verkleidet, so ganz Körperanzug so. Und ich hab mich so voll verschrocken, so, was ist das so? Und er so, ja Bro, ist Fastnacht. So. Und einfach nichts davon mitbekommen. So, wer macht die Map auf? Leute, ich warte da. Taco wartet sehnsüchtig auf Map. Du wolltest eine Map aufmachen. Ah nein, ich müsste noch eine fertigstellen. Weißt du, ich müsste sie noch testen und so. Ja, ich mach gerade auch eine Map. Dann mach halt mal. Aha, ja gut, dann mache ich das doch mal. Dann schaut ihr mir da halt zu, wie ich die Map alleine spiele. Weil ich könnte deine Map vorstellen. Werbung dafür machen. Alles klar, das geht auch. Aber sollte ich sie dann nicht? Ja, zwar, ich kann euch ja nachher einladen, sobald ich sie getestet habe. Ne? Ja. Ja, So. eigentlich schon. Gut, dann machen wir das doch so. Dann teste ich sie schnell. Also schnell, das wird dann schon irgendwie etwa 15 Minuten gehen oder so. Und wir sind auf vier Zuschauer, herzlich willkommen. Und Josep, du fragst ich, was du? Ah, wegen Fastnacht wahrscheinlich. Ach so, ja, Fastnacht und so, ha? Was habe ich denn da gemacht? Ah, die beiden muss ich noch anschauen. Okay, dann gehen wir da. Level Swiss, Easy Style. Josep schreibt nichts. Lach, lach. Okay, cool. So, also, testen. Gut. Und jetzt, ihr seht da, ich nehme jetzt den Devasty 8, mit dem habe ich sie bis jetzt die ganze Zeit getestet. Ist aber das untunte Modell, das ist natürlich nicht mein wunderschöner tunter Devasty. Das ist der hässliche lame Normali, obwohl auch der schon sehr, sehr elegantes Auto ist und ich finde es eigentlich wunderschön. Aber egal, meiner sieht viel besser aus. Teilt den Stream auch gerne. Like Ja, natürlich, natürlich. Teilt den so viel ihr könnt, zeigt den so vielen Leuten, wie ihr kennt. Schaut, dass ich noch ein paar Zuschauer mehr bekomme, da wäre ich euch natürlich immer dankbar, ihr geile Siechen. Und da ich weiß, dass meine Community nur aus Ehrenmännern besteht, weiß ich, dass ihr das auch machen werdet, ihr geile Hurensiechen hier. Lalalala. Ich liebe euch, meine Schätzeli von Zuschauern. Mm. Auf, das ist too much, Bro. Nein, ist so, Alter, ist so, Musst Alter. noch Homo sagen. Nicht da no homo. Lalalala. Ich touch my tralala. My ding ding dong. So, jetzt habt ihr gesehen, ich habe da schon mal das erste Mal gefailt. Okay, dann. Es ist ein bisschen fies gebaut da oben. Ich weiß, ich weiß. Ich hasse mich selber für den Teil. So, testen. Mal schauen, ob der erste Teil gut ist. Yes! Yes, my dear. It's tea time. Fliegen! My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Yeah. Platz, Kontrollpunkte. Mir gönn ich einfach nach Mordor reinrennen. Da ist es dunkel, da braucht man Taschenlampen. Ah. And let's get back. So, fliegen. Fliegen gut, fliegen toll, fliegen. Oh. Du kommst auch noch. Aha, ja, hast jetzt vergessen, egal. Ja, mach ich dann später. Passt schon. So, was? Aha, dann stellst du dir einfach genug Wecker. Handy noch als Wecker benutzen und so, stellst ein Lied ein, das dich sicher wach macht. Atemlos. Halt die Fresse, Alter. Ja, halt wirklich die Fresse. Danke. Danke, habe ich gebaut. Ui, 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 ui. So, schön. Hat dir gefällt's doch eh nur, weil es rot ist, oder? Aha, ja gut, ja. So. Also die Map, die ich da am Bauen bin, ihr seht's, meine lieben Zuschauer, sie ist nicht schwer oder so. Aber ich finde sie einfach mal gemütlich, man kann gut durchfahren. Es gibt ein paar Stellen, wo es ein bisschen kompliziert wird, vor allem wenn man sich da ein bisschen Routine Wenn man angewöhnt. Wallride Loser ist zum Beispiel. Ah, nö, also die Wallrides sind so gemacht, dass eigentlich jeder durchkommt, fast mit jedem Auto. So. Ich meine nur, weil ich ja kein Ja, ich weiß, was du meinst. Du willst damit sagen, ich verkacke immer bei den Wallrides, I know. Jetzt musst du erstmal wieder zwei Wallrides schaffen, dass du die Krone hast. Nein, Wallrides, das ist, du siehst ja da die schräge Wand und wenn du dort durchfährst, das nennt man einen Wallride. Wandfahrt. Ja, Ja, eben. So. And get back there. So. Jetzt der Teil, yes, geschafft. Schön. Du musst wieder zurückfahren, oder? Jo. Aber Wirklich schaut so aus, was? du hängst. Oh ja, gern. Dankeschön. Ja, schon gut. Easy. Schulz. Schulz. Sau du. Ja, was? Ja. Ja. Mach ich. Ja. Ist es morgen oder so? Ja. Ah, die Map ist so richtig gemütlich, man. Die habe ich jetzt wirklich einfach nur gebaut, um mal eine gemütliche Map können fahren. Ja. Oh, habe ich auf Kommentare geschaut, ich Idiot, hätte ich nicht sollen. Muss ich nachher schauen. Ficke, was ist jetzt wieder? Ja, hör auf. Ah, Mann. Alter, jetzt muss ich wieder von... Ah! Kommentar, WhatsApp, alles gleichzeitig und dann sollte ich noch konzentriert können fahren. Toll. Du bist ein bisschen zu weit unten gefahren, nur dass du Bescheid weißt. Ach nee. Ernsthaft? Bin ich zu weit unten gefahren? Wirklich? Ich hab's gemerkt, Dankeschön. Bisschen witziger fahren, dann geht's wahrscheinlich besser. Ah, Digga. Hör auf damit, das ist meine Map. Ich hab die gebaut. Ich weiß schon, wie ich da fahren muss. Aber ich sehe, wie oft du da verkackst. Was für oft verkacken. Ich muss halt hin und her fahren. Ja, links, rechts, geradeaus. Merk dir halt mal. Links, rechts, geradeaus. Links, rechts, geradeaus. Was ist rechts? Ich kann nur links. Links und andere links. Aber wenn die Streifen immer wieder so hoch, hoch fahrst, runter, hoch, runter, bei denen schwarz, rot, weißen, kriegst du mehr Boost, gell? Mein Headset ist einfach mir vom Kopf gefallen. Alles klar. Jetzt immer nach rechts tippeln. Rechts, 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 rechts. Ja, rechts. Digga, ich weiß, wie man fährt. Ich spiele nicht seit gestern GTA. Nee, seit vorgestern. Ah, das ist jetzt scheiße, Alter. Jetzt bin ich hure beschissen gelandet. Wiggle, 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 wiggle. So landest du auch bei der Frau, oder? So Ja, Mann. Shake that ass for me, shake that ass for me. Come on, girl. Komm jetzt, ich muss jetzt das Game ein bisschen verarschen. Wir rutschen jetzt da so runter. Ja, mach du das. Bist eine Schildkröte geworden, oder? Die Ja, Mann. Panzer. Dann passt dein Taco nicht mehr. Du brauchst eine Schildkröte als Maske. Ja. Ah, egal, machen wir es nochmal so. Aber Mann, lass mich jetzt wirklich bitte kurz konzentrieren. Das ist wirklich gerade nicht einfach für mich, okay? Ich bin nicht so gut, also ich brauche da kurz. Okay. Okay, ich lass dich. Du bist nicht meine Mom, ich rede mit meiner Mom. Ah, okay. Ich muss nach rechts, nach links kippen. Nach links. Ja. Ah, Falsch, falsch, falsch. Bin schon fertig, Alter. So. Gut, haben wir geschafft. So. Jetzt bin ich da bei dem Röhrenpimmel da. Gut. Jetzt mache ich es mir wieder ein bisschen einfacher und gehe auf die Seite rauf. Ah, wegen Kontrollpunkt geht's nicht. Hm. So. Ah, so. So einer ist er. Ja. Ah. Toll. Am Umsliden, das Zeug. Ich meine, ist natürlich alles voll geplant gewesen, so Tokyo Drift und so. Meine Rücken. Oh nein, oh, Ficke. Falsch gerutscht. Bisseli. War es ein bisschen zu schnell, hätte eher bremsen müssen. Ei, ei, ei. Ach Bulli, nee. Bulli, Bulli. Du weißt schon, bremsen. Alter, Nicht Domi, du kennst doch South Park, oder? Du erinnerst mich gerade so richtig hart an den Captain Späte Einsicht. Ja, kenn ich. Ich muss dich ein bisschen ärgern. Jetzt wieder bremsen, nicht dass Bebele runterfällt. Ich brauch mehr Gas. Ja. Ja, warum fahrst du nicht mit mehr Gas? Mei, oh mei, so eine Schlaftablette. Erstmal das Ziel hinaus und jetzt fahr ich ein bisschen langsam. Wenn du da runter musst und mehr Gas, dann gib auch Gas, nicht bremsen. Penner. Original kennt von South Park. Schön machst du. Nicht gegen den Baum fahren. Oh, come on. Nicht gegen die Bande fahren. Ei, ei. Da ist ein Zaun, gell? Ja, schön machst du das. Fick dich, Tommy. Du bringst mich noch um, ich weiß es. Ja, und wie, Alter? Aber ich muss mir da erst mal eine genug schmerzhafte Art einfallen lassen. Aber du kannst mich erst umbringen, wenn du deine Krone wieder hast, sonst nehme ich ja die Krone mit ins Grab. Puh. Das ist die neue aus Pappe. Krone vom Wallride King, die kann man sich auch durch den Tod vom anderen Wallride König erobern. Also, Ja, aufpassen, Domi. Ja, schön machst du das. Ja, fein, ganz fein. Ach, Domi, ich bring dich um. Ich schwör dir, ich bring dich um, du elender Bastard, Mann. Dings, was anderes. Ich habe einen Zuschauer, der hat jetzt insgesamt innerhalb von 2 Tagen eine Spende von 45 Euro rausgehauen. Ach du Scheiße. Oha. Mhm. Ja, übermorgen kann ich mir noch mal was anschauen. Hau da noch mal irgendwas von 20 oder 40 Euro raus. Alter, Hat er schon krass. angekündigt. Geiler Typ, Mann, geiler Typ. Respekt an den. Jetzt selber zu viel Geld oder so. Ja, ist doch schön. 12-Jähriger! Wieso lasst es? Spar dir dein, Wie alt? dein 12 oder so, 13. Ah, Ja, Digga, wenn er will, dann lass ihn. Er fühlt sich gut dabei, dann lass ihn sich gut fühlen. Alter, altes Taschengeld. Aber ich sag Oh, trotzdem, es soll sein Taschengeld für sich behalten. Ja, klar. Gut machst du das, dass ihm das sagst, aber du, wenn er will, dann will er. Ah fuck, ich gehe nicht mehr auf die falsche Seite, ich müngi. Ja, dumm, dumm. Schenken Gaul schaut man nicht ins Maul. Ja. Hat mein Lehrer auch immer gesagt. Ja, aber hä? Jetzt Boah, würdest du das bitte mal machen? Ha hallo? No, no! Hast du wieder verkackt? Ja. Haha. Du bist auch mitgefreut. So witzig halt gerade vor deine Fans, gell? Ja, bitte drauf. Oh mein Gott. Fuck. Nein, come on. Ich bin doch so ein Penner. Wieso baue ich das so? Ah, nein! Oh, nee, ne? Ja, nein. Oh. Ist wieder runtergefallen, oder? Oh. Ist auch weg. Oh. Fuck, Alter, ich komme da einfach nicht auf. Mittig fahren. Schön mittig fahren. Eben nicht. Oh. Das ist es ja, ich soll nicht mittig fahren, ich soll da auf dieser Seite Ja, raus. weiter So, das, genau so habe ich das gebaut, Mann. Hab ich ja gesagt, weiter rechts. Aber Du hast gesagt mittig fahren, keine Ahnung hast du von meiner Map. Nein, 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 wieder. Oh mein Gott, ich habe noch beim Auffahren gemerkt, dass ich zu wenig Anlauf geholt habe. Ach du Scheiße. Ja, weißt du, ich hab mir da über etwas gedacht, als ich das gebaut habe und jetzt vergiss ich das die ganze Zeit, Mann. So, genau, jetzt muss man da nämlich wieder zurückfahren und von da hinten. Aber nicht zu weit So. zurückfahren, gell? Nicht, dass du wieder runterfällst. Schnauze, Domi. Jetzt Gas geben, nicht bremsen. Domi, Schnauze. Ich würde lachen, wenn deine Leute auch reinschreiben. Nicht bremsen, Gas geben. Nein, meine Leute sind eben Ehrenmänner, die gehen mir nicht so auf den Sack wie du. Ja, einer muss dir auf den Sack gehen. Ja gut, das stimmt so ein bisschen, zum Stimmung reinbringen muss das schon sein. Aber trotzdem, warum wir gehen am Harris auf die Eier? Nein. Doch, doch, Harry, er soll dir auf die Eier gehen. Bitte, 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 na. Ich habe Kinder und Familie. Was lacht jetzt der wieder? Was verpasse ich da gerade? Wahrscheinlich hast du verkackt und das Ah, ist das dein Ernst? Du, ah, du Pisser, du Elender. Ah, du dreckiger hure Hundesohn. Ich schwöre, Alter, ich massakriere dich, Mann. Ah, Geil, der voll bist schon froh, drauf. dass ich so weit weg wohne. Alter. Oh, du, oh. Ich bin eh dieser wieder in der Schweiz. Ein Gampel. Ich Was beweise das? dir bald einmal, dass die Schweiz auch ganz anders kann sein als neutral. Das haben wir gerade heute in der Schule gehabt, Mann. Neutralität. Oh jö, du hast Neutralität gerade in der Schule. Ja, Mann. Und die verschiedenen jetzt schön, Staatsgewalten, hä? Das habe ich schon gehabt. Das hast du schon gehabt. Cool. Ja. Geht die Spirale nach oben. Aber wir haben das Schön erst in der dritten Sek gehabt. Im zweiten Jahr. Ui. Du bist ein Sechsschüler? Ich bin Also, Sek B gsi. Uff. Voll Also überall Sek B runter. Niveau 2. Ah. Fuck. Ja, Niveau 3, das wäre Sek A gsi. Ich würde mal sagen, du warst Nein, wieder bei zu uns langsam. gibt's nur Real und Sek. Ah, bei euch ist noch Real und Sek, okay. Ja. Ha, hure Hinterwäldler, du. Eure Unterländer machen es alle kompliziert, Alter. Yes, ich habe den Punkt! Ja, du bist daneben gesprungen vom Punkt. Nein, ich habe den Punkt. Ja, jetzt, aber davor bist du daneben. Das ist eine Lüge, das kannst du nicht beweisen. Zum Glück hat das niemand aufgenommen. Ich kann mit meinem Handy aufnehmen. Zum Glück wird's nicht. Ich bin am Streamen, du Idiot! Spätzünder, Mann. Spätzünder. Uff. So. Überdreht. Och komm, Holz, Maul, ey! Jetzt bist du über Rot drüber gefahren. Ich hab's gemerkt, ich hab's gemerkt! Dort hat einer nicht wollen bei Rot durchfahren, ha? Lass doch die armen Passanten in Ruhe. Ja, aber die. Oh, come on! Jedes Mal, Alter! Schon vorher, wo ich sie getestet habe, Mann. Jedes Mal fahre ich in das hure Loch runter, Mann. Da ist die U-Bahn, gell? Ach nee, ne? Aber du nimmst jeden NP, halt jeden Spieler mit. Jedes Auto. Bäh! Okay, jede Wand fast. Da wieder, da Menschen. Eieiei. Was macht er jetzt? Ja, ich mach den Stream lieber aus, bevor ich dich weiter ärgere. Nein, jetzt bin ich tot. Arschloch. Scheiße. So, den Stream habe ich jetzt ausgemacht. Nicht, dass er mich noch wirklich umbringt. Hat er mich jetzt gestummt? Nein, nein. Ah. Ich muss nur Busa. Warte kurz, ich weiß nicht wieso, aber mein Internet ist gerade voll kacke. Bei mir auch. Jo. Same. Ich glaube, das ist da wegen dem einen Sturm, der gerade über Europa ist da. Möglich. Ja. Der kann ein Salatanita hier nicht Internet unterschicken. Hoppala, das ist ein bisschen viel Gas gewesen. Okay. So, endlich. Fertig jetzt. Das ist Runde 1 von 2, ja moin. Veröffentlichen. So. Geil. So, meine lieben Zuschauer, wenn ihr die Map auch wollt zocken, jetzt ist sie veröffentlicht. Ihr könnt sie euch auf Social Club abladen. Beenden. So. Oder warte mal. Nein. Okay, danke. Doch so beenden. Ja, tipptopp. Gut. Dann. Habt ihr gesehen, jetzt kann man auch Arena Wars erstellen. Ja, hab ich gesehen. Dann ist es geil. Kann man da draus viel machen, oder? Ja, hast halt einfach die vorgegebenen Arenas und kannst dann halt noch verschiedene Blockaden reinbauen und so. Was kann man jetzt eine eigene Arena was bauen oder wie? Ja. Jo. Na. Nice. Dann bauen wir mal eine. Da will ich dir zuschauen, wenn du eine baust. Und wir gehen zurück ins Online. Ich glaube, ich werde nachher noch meinen WLAN-Router neu starten. Ich muss noch das Rennen da speichern. Mhm. Ja. Und meine Hand ist eingepennt. Das fühlt sich so komisch an. Was, please? Ja, voll. Zwei Farben für Auto. Primär und sekundär. Primär matt schwarz, sekundär matt rot. Taco Car. Baust du gerade eine Map, oder? Wer meinst du? Dich? Ah, mich? Ich habe sie gebaut. Bin fertig. Nee, ich meine die Arena was. Aha! Nein, ich habe vorher nur mal reingeschaut. Ein bisschen angeguckt das Ganze, aber... Haben wir Einladung bekommen, nehmen wir an. Aha. Gut, nehmen wir nicht an. Na, speichern. Okay. Benefaktor schlagen GT, oder? Ja. Also, ich schau kurz, ich werde wahrscheinlich gerade meinen Router neu starten. Alles klar. Dann bis nachher. Bis nachher, Harry Potter. Tschüss. Peace. Ciao, ciao. Oh, jetzt bin ich Besitzer der Party. Oh. So, hoppala. Ton ausmachen, tipptopp. Gut. Also. Domi, hast du eine Map für uns? Oder wollen wir nachher, also noch kurz warten, bis Hages wieder hier ist und dann mit ihm meine neue zocken? Können wir? Könnte ich auch dabei die eine Hardcore Wallride. Ja, können wir uns ja mal ansehen. So, und wir sind auf 5 Zuschauer. Herzlich willkommen. Gut, alles eingestellt. Go, go. Nee, nee, nee. Hallo. Hi. Was tust du? Was tust du? Fliegen! I believe I can fly. Fly so high over the rainbow. Way up high. And dream that you dream of. Wow, du Arsch! Du hast mich erwischt. Du mich! Kommt der einfach von hinten, der Arsch, Mann. Ja, ich hab dir voll in den Arsch gefangen. Gib deinen Tipp, fahr hier langsam runter. Okay. Aber ich fahr natürlich mit Vollgas, weil ich krank bin. Oh nein! Oh Mann! Woher soll man das denn wissen, ey? Davon kommen mehrere, nicht nur einer. Oh nee, ne? Ah ja gut, ich Oh, sehe es ja eigentlich da, wenn ich runterfahre. Ich dumme Mongo. Oh, ich muss bremsen, ich muss bremsen. Ficke. Du hast mich gerammt, nicht ich dich. Ja, ich kann nicht anders können, sonst wäre ich direkt rausgeflogen. Ich bin extra ganz nah am Rand gefahren. Als ein guter Partner. Lüge, du wolltest mich nur rausrammen und bist aber ein bisschen zu schnell gewesen, weil ich so scheiß langsam fahre. Wenn ich wollte, ich hätte dir von hinten richtig in den Arsch treten können. Nein, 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 sowas kannst du gar nicht. Bist viel zu lieb für sowas. Soll ich extra respawnen? Ach, du würdest das trotzdem nicht tun. Bist du viel zu nett. Bist du der nette Domi. Jetzt hat er Angst. So etwas, das würdest du doch nicht tun. Nein, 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 so etwas. Würdest du da? Nein, das würde er nicht. Du bist doch der... Nein, nein, so etwas. Nein. Tu das nicht, bitte. Wo bist denn du? Oh, nö! Hat mich Ja, ich überdreht. Wollte nur sagen, ich komme dir jetzt gerade entgegen, gell? Okay. Nee, Spaß jetzt nicht mehr. Es kommt dann noch ein Vorwärtssprung, dann kommt noch mal so ein Röhrenwechsel. Und wann kommt mal ein Punkt? Die Punkte, wo du hier nur siehst, das sind Richtungshelfer. Also, das sind gar keine Punkte. Nein. Ah. Keine Spawnpunkte. Wow, auch noch überall Fake Points, das glaube ich ja nicht, ey. So, jetzt schauen wir mal, ob wir bei Great J die 150 Abos schaffen. Green J! Rentner J halt. I am so green! My hair is not grey, I'm not a Rentner. Nein, ich fall da runter. Endlich! Gott, ja Mann. Der Wallride geht ungefähr 8 bis 10 Minuten, ja. Was? Oh, Feuer! Was? Wohin muss, oder? Musstest du wieder von vorne anfangen? Nö. Perfekt. Nein, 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 nein! Oh mein Gott, ich mach das nicht. Oh mein Gott, nein. Hast die Auffahrt nach oben wieder verpasst. Denkt dir nichts, die ersten Male bin ich schon davor immer rausgeflogen, weil ich ihm abkürzen wollte. Nein, ich bin so richtig peinlich gefehlt, Alter. Ich bin einfach verrutscht. Ja, ich hab da ein bisschen Bananenschalen versteckt. Ja, ich merk's. Alter, hör auf damit! Wir nicht Mario Kart! Nee, habe mich am Spiel vertan, tut mir leid. Ach, kann passieren. Ich dachte, wir wären bei GTA Mario Kart. Ja, ich habe auch schon in GTA einfach meine Flöte rausgenommen und gespielt und dann hat mir jemand gesagt, wir sind gar nicht bei Zelda. Aber kann passieren. Scheiß Ocarina. Wow! Nice, Alter, nice. Gut ausgewichen, bro. Ja, wäre fast gegen die Feuerring wegen dir gefahren, weil ich mein Leben für dich geopfert habe. Oh, Einmal und nie wieder. I love you, baby. Nee, damit brauchst du nicht ankommen. Das machen wir dann, wenn es nicht streamt. Okay, alles klar, alles klar. Ja, 150 Abos wären schon nice bei dir. Nein, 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 oh mein Gott, nein, nein, einfach nicht, ey, einfach nicht. Die hast du nicht gecheckt, wie die funktioniert, gell? Nein, ich bin verwirrt gsi. Wenn es da reinpasst, musst du genau so einen Wechsler wieder machen. Ah, muss ich auf die andere Seite wechseln? Ja, Bevor ich und dann dort reinfahre? Ah. Okay, Scheiße. Du fährst den Wallride runter, ich bin hinter dir. Ah, ich hab dich gerade rausfliegen gesehen. Was für rausfliegen? Ich fahre immer noch. Ah, was? Nee, du, das Auto hat... Ah, das hab ich verkackt. Ah, da bist du. Ah, du weißt jetzt, wie es geht, oder? Hab dich gesehen. Hallo. Ja, ich glaube. Langsam habe ich... Ich sollte es schaffen. Mal probieren. Das Schlimme ist, ich schaue ja nebenbei den Stream an. Ah. Jetzt musst du auf die andere Seite rüber wechseln und dann fährst du wieder zurück. Nein, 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 nein. Ah, das ist doch nicht dein Ernst. Oh, come on. Boah, ich riech deine Angst, was du hinterher ziehst. Ich bin hinter dir. Scheiße. Hast du verkackt? Nee, noch nicht. Nein, nein, noch nicht. Ich seh dich. Hi. Hi. Gehst du bitte? Ich warte extra auf dich hier, okay? Als Entschuldigung. Eigentlich nicht. Warum kann ich mich eigentlich nicht entschuldigen? Du hast dich ja verrutscht, weil ich dich unter Druck gesetzt hab, gell? Ah, fuck, Mann. Ehrenrunde. So, jetzt alle mal ein Like bei Dream J da lassen. Und einmal bevor das verloren. Auch wenn er so rumjammert. Wie ein Mädchen. Der hat seine Tage. Ist halt so. Ich Ist halt darf, Schweizer. Okay, ich darf. Weil wir Schweizer sind neutral, oder? Das heißt, auch der Mann darf seine Tage haben. Ich will Gehst du Platz bitte machen. weg? Ja, ich geh schon weg. Dankeschön. Ich fahr mit Vollspeed. Oh, das geht nicht. Ja, wie ich an die vorbeigefetzt bin. Hi. Hast du auch verkackt? Ja. Ach, du bist hinter mir. Ja. Ich hab kein Problem damit. Und tschüss. Ich fahr mit Vollspeed. Ja, tu das. Tu das. Ich mache Du nicht. nicht? No. Da fahr ich langsamer. Das Sachte, sachte. Aber Mach mal so langsam. Hast verkackt? Ja. Geil. Fahr mal hinter dir langsam. No, Zeig dir, no, was no, du no, falsch no, no. machst. Ich mag das nicht, wenn mich jemand beobachtet, sonst wäre ich doch YouTuber oder so. Oh nein, da oben. Oh nein, verkackt. Ich auch hinter dir. Ah, ich vergiss das immer, dass das wie so eine Treppe runtergeht, Mann. Na, zu schnell. Ja, schau, ich hab extra wegen dem Verkehr. Sonst hätte ich dich rausgekickt. Ich höre dich gerade nicht. Entschuldigung. Ah, danke. Was? Was? Ich muss sie wieder einbringen. Ah, immer verkacken, immer verkacken. Ich kann nicht null Eis liegen. Nein, kann ich nicht. Jetzt hör auf, du musst nicht immer anfangen rummotzen, Mann. Ja, haben wir, also tschüss. So langsam bin ich noch nie an Wallride gefahren. Wie jetzt. Ja. Was machst du? Hast du aufgegeben oder wie? Ja. Warum das? Ja, jetzt ist auch noch Mutter wieder reingekommen, go stressen, man. Vergiss es, mich konzentrieren. Soll man ein Rennen von dir fahren? Ja. Ja, breche ich auch ab. So Leute, wie viele Zuschauer? 4 Zuschauer haben wir bei Ihnen. Und wie viele Likes hast du? 3. Schaffen wir die 4 oder 5 Likes? Das wäre nice. Gangster haben wir. Hast du ihn auf PSN, oder? Jo. Sollte ich. Bin mir aber nicht mehr sicher, wer er ist. Moment, muss da kurz schauen. Ah, ich schau nachher, wenn es geladen hat. Gangster Lama. Wie ist dein Name? I need a Name, Name, Name is what I need. Hey, hey. So, das, was ich eigentlich ja schon schaffen wollte, habe ich geschafft, die 500 Abos. Geil. Und die 400 dazu noch. 400 und die 500. Nice, Alter. Ah, Julian. Ah, das bist du. Alles klar. Okay. Werd bestimmt auch noch die 600 schaffen. Und ab 1000 Abonnenten werde ich kleinere YouTuber mit meiner Community raiden. Ja, mich haben sie auch immer geraidet. Mich nicht. Mich haben sie zwei oder dreimal schon geraidet. Ich bin Warum nett. Ja, das ist ja nicht, das ist kein Gegenteil. Ich hatte zwei Zuschauer, auf einmal waren es 10, dann 20, dann 25 Zuschauer. Ach so, ah, so meinst du. Und Ah. dann haben einfach nur einfach mal Like da lassen und im Chat was reinschreiben und dann kommt wieder raus. Okay. So ein Raid. Geil, geil. Kein bösen Raid. Ach so. Würde ich dich auch raiden? Weißt du, streamst auf einmal 60, 70 Leute. Ja, eh. Ist doch auch geil. Fett. Nimmt man immer gern. Das werde ich dann ab 1000 Abonnenten machen. Oho, also Leute, haben ihr gehört. Ab 1000 Abonnenten gibt's dann fett da kleinere Abonnenten raiden Hey, und so. Tacoman! Hier ist Was Tacoman! geht? Was geht? Willkommen. Jo, Tacoman, hier ist Tacoman. Nee, ich bin Taco-Mann. Nein, ich bin auch Tacoman. Nein, ich bin Taco. Nee. Nein, ich bin auch nein, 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 nein. Ich bin Taco. Er ist Taco, nur noch Domi, Taco. sag ihm das bitte mal. Er ist nur noch Taco, weil die Krone hat er ja nicht mehr. Bitteschön. Die Krone habe ich. Mit dem Taco drauf. Nee, so geht's auch nicht, nee. Doch, ich habe ihn in Warrior besiegt, mehrere Male. Ja, diesen Titel kannst du mir abnehmen, aber nicht den Taco. Den kannst du mir nicht abnehmen. Ich bin und bleibe Taco. Ja. Oder dein Kollege sagt, dann bist du wieder Burger. Ja, aber das bin nicht ich, das ist mein Kumpel, aber ich so. Ja, das ist dein Kollege. Jo. Nicht er. Aber die zwei hören sich so gleich an. Ja, ich weiß, aber. Nee. Also man merkt das schon den Unterschied. Dankeschön. Nee, finde ich nicht. Beide sind bescheuert. Ja, kein Unterschied. Naja, der andere ist aber kranker als der Tacoman. Nee, der Taco Man ist kranker. Dankeschön, dass du mich kranker nennst. Ja, von dir redet ja keiner. Ja, wie immer. Er möchte meinen Namen klauen. Er denkt, er ist Taco, aber ich bin Taco. Es gibt nur einen Taco. Taco. Nein, es gibt nur einen Taco. Nein, es gibt mich als Taco. Nein. Wenn sich Ja. zwei streiten, freut sich der Dritte. Ich bin Taco. Ah, Ja, du bist Arschloch. Okay, Ja, oder so. we play, wir einigen uns auf Arschburger. Oh ja, Okay. das war's. Was? Zu dir? Green Jay. Arschburger, okay, perfekt. Asperger? No, no. Augsburger Puppenkiste. So, also, Alter, machen wir da der meine. Ventilator. I don't know, it's not me. Sag doch dem Wind, was draußen rumbläst. Ich kann nichts dafür, wenn so. Dann mach das Fenster zu. Ich bin beim Rauchen. Ah, Dann das hör auf ist zu eigentlich eine rauchen. gute Idee. Ich sollte auch noch einige rauchen. Aber weißt du, ich habe die Freundlichkeit und lade dann einfach mein Headset ausgeschaltet. Ja, ich bin ein Arschloch. Ja, ich weiß. Zeigen. Muss ich auch Ja. Ja, siehst du, da bist du ja dann. Da bist ja der Burgerarsch. Arschburger. Das muss klingen wie Asperger. Ich bin auch ein Aschberger. Ich bin auch ein Aschberger. Arschloch. Weißt du? Ich in meiner Arbeit beleidigt werde. Das ist hart. Seid ihr in einer Lobby nur mit Einladung oder? Nö. Wow, jetzt hätte ich die Zigarette fast falsch rum angezündet. Taco! Hast du den einen auch schon eingeladen? Ein Gangster Lama. Nee, noch nicht, aber ich bin grad sowieso in der Küche. Ja. Ich müsste eigentlich im Radio heute Musik machen, aber ich habe keinen Bock dazu. Ich bin einfach nicht aufgetaucht. Und ich. Das an anderen Bock auf. Irgendwas leckt hier. Aha. Scheiß Rockstar, ey. Jo. Mein Geld geklaut. Aber mein Auto soll ich behalten. Ja, okay, das passt. Dann ist mir Eben. das egal. Meine Immobilien habe ich auch alle behalten. Gut, super. Das Geld war mir eh egal. So, Taco back. Ja, Mann, habe auch mein ganzes Cash müssen abgeben. Aber dafür habe ich meine Autos noch. Ja, wenigstens hat man die Immobilien und die Upgrades und so alles behalten, bis auf das Geld. Ja, Mann. Geld kannst du ja Geld ist immer ja wieder auch machen, da. Scheißegal. Genau. Solange die nur So, das Geld einziehen. Ja, eben. Meine Jobs. Levels with Easy Style. Machen wir 99 Runden, ja. Ah, tritt schon bei, perfekt. Wart ihr heute noch Rennen oder Ja. hast du endlich eine Liste fertig? Nö, Warum nicht? weil. Weil was? Ja, weil Baum. Ja, weil du es nicht kannst oder was? Ja, weil Baum. Also, ja, selbst das kannst du nicht. Du kannst nicht bauen. Doch, ich kann Baum. Nein, kannst du nicht. Wenn ich will, kann ich Baum. Auch da nicht. Einladevorgang bei WePlay. Eingeladen. Ja, macht nix. Ich bin auch voll schlecht in sowas. Du bist immer schlecht. Ja, ist doch so. Trotzdem mache ich's. So, und der WePlay tritt auch noch bei und dann können wir go go. Und dann sind die Idioten wieder zusammen. Ach du Scheiße, was ist denn hier los? Jose? Ach du Scheiße. Gott, das geht doch schief, ey. Joseph ist da. Joseph, ja, du kannst Zentorno nehmen, wenn du willst, aber ich würde dir empfehlen, irgendwie so. Nimm einen T20 oder so. Oder der Devasty 8, mit dem habe ich alles probiert. Oder mach Der mit dem funktioniert Motorrad. auch. Das funktioniert nicht. Ja, geht alles. Man muss es nur wissen und wollen. Das Wunschen und Wedeln. Was, das Wichsen und Wedeln? Ja, Mann. Da, wo Green Jay das mit seiner Facecam aufgenommen hat, oder mit seinem Handy, da wurde mir schlecht. Ja, mir wird auch jedes Mal schlecht, wenn ich ihn höre und sehe. Also von daher. Du hast wirklich GTA-Modus? Ja, Ja. natürlich, wenn wir so Das viele wird so sind. eskalieren, ey. Das wird so eskalieren. Oh ja, ich muss aufpassen, dass ich ruhig bleibe. Meine Mutter will pennen. Na, da gibt's ja einen, der regt sich immer auf wegen so Annäherungsminen. Fick dich. Lurchi Nummer 1. Hi, was geht? Willkommen auf meinem Kanal. So. Gemütlich. Die anderen zwei kicken sich selbst raus. Dann hat sich selbst rausgekickt. Ja, das war dieser verrückte Julian, der muss ja direkt erschießen. Es Alter, eskaliert, es eskaliert. Wenn er mich gleich nochmal killt, der Julian, dann gehe ich raus. Fuck, Tweet, scheiße. Ich will eigentlich ein normales Rennen hier fahren und nicht irgendwelche Kindergarten-Scheiße hier nur abziehen, ja. Weil die Leute einfach nur zu dämlich zum Fahren sind. Mobb den weg. Boah, das macht er schon von alleine, ey. Sei doch. Ja, schön. Hä, wer ist zuvorderst? Okay, alles klar, nicht dein Ernst, Mann. Genau vor dem Punkt, du blöde Wichser, ey. Ja, solche Leute sind einfach nur Leute, die nichts drauf haben. Kleine Eier haben und kleine Schwänze haben. Ja, das ist so. Richtig, richtig kleine Eier und ein richtig, richtig kleiner Mikropenis. Gell, Domi? Ja, auf diesen Moment habe ich gewartet. Die sind eigentlich nur für dich. Julian ist raus, okay. Und Ehrenskills, hi! Hi Ehrenskills, willkommen auf dem Kanal. Komischerweise, ich verkackt auch die ganze Zeit den Sprung. Fick dich! Wer hat diese Strecke gebaut? Ich. Der muss sich gerade aufregen. Das habe ich mich übertreten. Also diesen Sprung werde ich nie schaffen, ey. Der so komisch scheiße gebaut ist. Ah, den wirst du schon hinkriegen. Ja, jetzt fängt der kleine Wichser auch noch an. Josep, nicht tun. Alter, ich melde den gleich, ey. Der nächste. Okay. Schafft es selber nicht darüber, mal hier einen auf voll zu machen dann. Kleine Homo-Fürsten, ey. Homo-Fürst, geil. Der Gaylord. Ja, das ist das miese Stück, da wo die ein bisschen durcheinander bringt. Da hab ich vorhin schon verkackt. Hä, ist da oben nicht... Check ich. Bin ich falsch gefahren? Ja, Ja, wo hätte ich langfahren müssen? Tja. Oh fuck. Jetzt hab ich auch gefehlt. Wo hätte ich langfahren müssen? Wo ist denn der nächste Punkt nach dem Wallride? Weißes Problem ist, du musst noch gar nicht auf den Wallride. Nicht? Nee, du musst zurückfahren. Ich spawn aber hier. Ja, Oh, gut. Voll, Alter. Du bist ja voll der Troll. Trollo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 . So, schön. Oh, so weit. Und Replay, läuft's bei dir? Fahr links oder rechts vorbei. Fuck. Und habt ihr alle den Checkpoint gefunden? Das war dafür, dass du den einen Herrn die ganze Zeit blockiert hast. Absolut kein Problem. Bei Joseph habe ich auch meine Rache gekriegt. Er ist durch meine Hand, auch mal durch meine Mine geflogen. Rache! Ich meine, den Josef habe ich gekillt. Dafür hast du da verkackt. Ja, du verkackst sowieso, also von daher. Nö, ich weiß ja, wo es lang geht. Ja, hätte gesagt. Ich hab den hart überholt, der weiß wirklich nicht, wo es lang geht. Doch, aber ich wusste dann nicht, dass man da erst zurückfahren muss. Aber wo es hier lang geht, das weiß ich. Und heute eine im Chat. Was? Heute eine im Chat. Alter, mein Wagen kommt da nicht mal hoch, ich raste aus. Was für Wagen hat er Ruhig denn Blut, genommen, ey? Digga. Eigentlich müsste es mit allen funktionieren. Echt, was für ein Auto hast du denn genommen, Lama? Wahrscheinlich muss ich jetzt unten fahren, gell? Nee. Alter, was ein Wallride, ey. Aber wenigstens ohne irgendwelche Hindernisse drin, oder? Ja, definitiv, das ist der Beste. Hallo? Hi. Geh Wie weg! weit geht das noch? Ich wollte eigentlich ins Schleudern bringen. Nein! Alter, wie weit hoch geht der Scheiß? Weit? Fahr grad die Spirale hoch. Kann sein, dass grad die Wenn fahr wahrscheinlich die du. Spirale hoch. Ach so, ah, ja, das kann sein. Oh, Bin ich auch zuerst hochgefahren. Da, wo ich dir entgegengekommen bin. Da bist du die Spirale hoch? Ja, weil ich wieder Zweiter bin. Ach, kicken wir ihn einfach mal raus. Von wem redest du? Mit dir? Weil ich komme dir jetzt gerade entgegen. Hi. Leicht habe ich nur berührt. Hi. Oh shit, das hätte ich nicht sollen machen. Was ist den ganzen Scheiß wieder zurück? Wollt ihr mich verarschen? Ja, ich fahr's jetzt auch schon zum vierten Mal. Wo ist denn das Scheiß? Ja, nee, leck mich doch am Arsch. Da unten? Ah, er hat den Entity genommen. Ja, nein, der ist halt nicht. Ja, okay. Ja, Entschuldigung. Es funktioniert nicht ganz mit jedem Auto. Hallo. Hi. Ist der ganze Scheiß wieder zurück oder was? Ja. Oh, leck. Yes. Derjenige, der das gebaut hat, der muss erschlagen werden. Ich hab dich auch lieb. Richtig nicht, Arschloch. Und jetzt wieder eine Roll hoch, oder? Jo. Ja, ich Runter, hab hoch, runter, hoch. Also, kannst du dir auch mal entscheiden? Ich warte jetzt mal auf euch, ne? Ich hab den Der Roll Steuer wie ein Schleudergang. Du kannst ihn abkürzen, gell? Wenn es da abbremst, einfach runterdroppen lassen. Jo. Ja, das habe ich gemacht und extra der so fährt gemacht. komplett durch. Und jetzt die Spirale wahrscheinlich hoch, gell? Genau. Dann bist du bei mir. Ja, geil, ich bin bei dir. Alter Vater, ey. Der Volvo ist ja krank, ey. Dankeschön. Das kann nur ein Taco machen. Oh fuck, ich bin in Schleudern gekommen. Hi. So, fehlt noch WePlay. Wo ist denn er? Verkackt. Ja, ich will auch noch eins. Oh nein! Ja. Austauschen, oder? Ja, eh. Why not? Hui. Ich schaff das, ich schaff das, ich schaff das, ich schaff das nicht. Oh mein Gott, ich schaff das nicht. Verdammt. Ah, scheiße. Karma. Klatsch. Oh ja. Was habe ich jetzt verpasst? Ich hab einfach nur den Panzerfaust mal runtergeschossen. Oh ja. Hi! Ja, hi. Autos tauschen, oder? Jo. Penner. Okay, Autos tauschen. Autos tauschen. Alter, wieso qualmt der Wagen? Ja, weil du draufgeschossen hast. Oh, zu langsam, zu langsam. Ich auch. Ja, aber. Okay, ich räume auf, ist ja gut. Was ist das jetzt hier für ein Scheiß? Ja, was? Replay problemlos durch. Nein, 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 come on. Nein, dude, nein, ey! Motherfucker. Boah, so ein Klotz. Oh, nein, oh, fuck. Come on. Ich konnte jetzt nichts dafür. Aber, ja, aber, oh. Ich schaff's nicht da rauf. Ey, die Nein, nein, Tube nein. ist ja echt übel, ey. Ey Jungs, warte mal Das war auf geil. mich. Das war jetzt geil. Mann, ich will's auch sehen. Ja, Oh. Der Burner, ich hab's reingeschafft. Alter, so viele Aussortierer, ey, leck mich doch, ey. Ja, aber die sind nicht schwer. Ja, wenigstens keine Windmühlen oder so. Ja, eben. Alter, voll der Troll hier wieder, ey. Ist ja einer. Nein, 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 nein. Alter, muss doch ziemlich steil hochziehen. Ja, muss richtig hier hart hochziehen. So, easy. Jetzt. Ja, jetzt ist einfach der Rest. Einfach alle nur runterdroppen lassen. Jo. Und nicht in den See. Nein, nicht in den. Nein. Ach, come on! Blöde Pisser, ey. Ja, ich musste ja irgendwie bremsen. Du Schwanz, Punktlandung Mann. auf der Brücke. Ach, scheiße. Hui, fliegen. Beyblade. Ich schätze mal, du bist bis zur zweit geflogen, oder? Bisseli. Ah. Hat nicht funktioniert, was ich will haben. So, meine letzte. Schön. Nein! So viel Speed. So. Einer wieder runter auf den Blick. Oh nö, ey. Hä? Unsichtbare Wand hat mich einfach rausgehauen. Aber. Ah nein, das ist gar. Oh, bin ich dumm. Komm, das war arschig, oder? Bisseli. Aber das ist arschig gebaut von mir. Also da kann niemand anderes etwas dafür. Das ist meine eigene Schuld. Ja. Das Ding ist, er ist gerade oben drauf gelandet, was mache ich? Ich kick ihn direkt runter, ey. Ach so, das. Ja, das ist arschig. Ja. Jetzt hat er seine Rache. Ja, jetzt hast du da aber den Weg blockiert, du Nö. Lappen. Für dich? Ja. Oh fuck. Was ist das denn? Sali. Willkommen. Was geht? Oh, Hä? okay. Warum? What the fuck? Ah. Scheiße. Oh fuck, Alter. Er war auch zu schnell. Wie hast du das hingekriegt, Mann? Ach so. Alles klar. Easy. Links, rechts. Ich will euch ja abfangen, ich warte da Ja, unten. nehmen wir doch dann wieder an, Mann. Geiler Typ, Mann. Und danke für die Ja, Info. Bretter. 24,9 Millionen. 5,11. Alter. Oh mein Gott, du elender Hurensohn, du Verdammte! Oh! Was du? Ich hab gedacht, das wäre der andere. Nein, das bin ich gewesen. Was? Dir wurden 400 Millionen abgezogen? Alter! Das ist ja gar nicht wenig. Okay. Hör auf damit! Alter, der andere, die ganze Zeit leitet der Mine. Zack, einer nach der anderen. Glaub ich ja nicht, ey. Queen Jay, sag, wenn du oben bist. Sonst höre ich auf zu zünden. Bist du runtergefallen? Verkackt. Ja. Ich schau's mir nachher an. Angepasst. Ja, der, ja. Leergeräumt, ne? Alter. 400 Millionen weg, ey. Ah. Ich würd kotzen, ey. Aber gut, ich nehme an, du hast ja alles sonst, ne? Ja, eben, denn das Geld spielt eigentlich ja nicht so eine Rolle. Mich juckt's nicht, ich hab den Kontrollpunkt schon. Ja, endlich! Du solltest gleich ein bisschen aufpassen, weil ich überall noch Annäherungsminen hab. Bei ganzen Kontrollpunkte. Du hast uns genug getötet. Boah, da. Oh nein! Come on! Du gehst mit drauf. Scheiße, es hat nicht mehr runtergehauen. Oh, come on! Wie kannst du noch dort sein? Ich lebe noch, ich lebe noch, ich lebe noch. Du Schwanz. Ja, Mann. Ja, also eigentlich genug Arbeit haben wir schon. Das Problem ist nur, dass hier so gut wie jeder scheiß arrogant ist und die einfachen Jobs niemand machen will. Ja, ich meine damit solche Jobs, wo du eigentlich nur zum Beispiel irgendwie putzen musst oder so. Das will halt niemand machen. Also, oder auch zum Beispiel jetzt, sagen wir, du als Typ kommst her und willst so im Bereich Gesundheit, also in der Pflege arbeiten. Da hättest du sofort einen Job, weil es gibt einfach so gut wie keine Männer, die den Job machen. Wieso meinst du? Ah, ja, da kann ich das nur empfehlen. Also Arbeit haben wir hier eindeutig genug und kommt auch immer mehr dazu. Jo. Ja, das Problem hast du hier weniger. Hier hast du zwar auch die Asylanten und so, aber das Gute ist, du bist eigentlich hier immer gleichberechtigt. Also es wird niemand wirklich bevorzugt oder so. Alter, das ist mies. Das ist mies. Ja, da hast du hier schon ein bisschen andere Regeln. Jo, also dann würde ich dir sagen, klär das ab, dass du hier arbeiten kannst. Das ist gar kein Ding. Ja. Mhm. Mhm. Jo. Ja, hast halt echt strikte Regeln, so was das angeht. Aber dafür, wenn du das alles geklärt hast, dann ist es geil. Mhm. Jo. Ja, dass du dann auch gleich hier eingebürgert wirst, meinst. Ja. Ja, macht schon am meisten Sinn. Mhm. Ja, hätte dir jetzt gerne angeboten, kannst zu mir, aber glaub mir, das willst du nicht, weil das nicht gut käme, so mit meiner Mutter und so. Ja, nein, aber ist das auch das mit der Wohnung ist überhaupt nicht schwer hier. Also ich hätte eigentlich auch schon längst wieder eine Wohnung haben können, habe aber keinen Bock auf WG oder so und deshalb bin ich einfach noch am Schauen wegen Geld, dass ich mir was Besseres leisten kann. Ja, das, also, wie ist so, bei euch ist, glaub so 800 ist so normale Miete, ne? Was nur? Alter. Also eine Einzimmerwohnung kriegst du hier, glaube ich, nicht unter 800. Ja. Ja, also jetzt, ich bin nicht ausgelehrt und nix und bin eigentlich nur in so einem Arbeitsprogramm, bis ich die Lehre beginne. Und in der Zeit zumindest verdiene ich pro Monat so 3.500. 3.500. Ja, wir zahlen auch noch Steuern. Ja, nee, aber weißt du, ich wohne ja eben im Moment bei meiner Mutter und so und von dem her brauche ich nicht mehr. Also das ist eigentlich alles, was ich so just for fun ausgeben kann im Monat. Zwei Runden läuft nach. Scheiße. Ah, was? Alter. Fuck, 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 schon wieder zu weit. Alter. Nur. Scheiße. Also ich muss ja schon auch Steuern zahlen und so, aber die sind bei mir jetzt halt noch extrem niedrig, weil eben ich wohne bei meiner Mutter zurzeit und von dem, was ich arbeite, muss ich nichts abgeben. Das gehört komplett alles mir. Und, ja gut, aber das ist hier auch nicht normal, die 3.500. Das ist schon echt viel hier. Normalerweise kriegst du in der Ausbildung so zwischen 1200 und 1700 bis 900. Alter. Im dritten, das ist nix. Naja, scheiße. Schön. Jo. Ja, ist jetzt, ist okay, aber das geht besser. Ja, siehst du, Schweiz denkt sich, wir können das besser. Bei uns ist das alles mehr. Auch die Steuern. Ah. Mhm. Alter, bremst doch mal. Wie lange habe ich den scheiß Boost? Das ist sau viel Geld, was dafür, dass du was verlangst. Alter. Alter. Mhm. Mhm. Alter, wie lange Also wir haben ja kein Hartz IV hier, das gibt's ja nicht. Bei uns ist es das Sozialamt, das da übernimmt. Aber da hast du so, ja, im Normalfall kriegst du da auch nicht viel mehr als 1000 irgendwas. Ah fuck, jetzt bin ich falsch gefahren. Also du kriegst halt so den Grundbedarf, was du in der Schweiz benötigst, und das wird ganz genau ausgerechnet mit allem bei dir, allen entstehenden Kosten musst du halt da alles abliefern, so am Papierkram und so, und dann wird das zusammengerechnet und dann kriegst du noch irgendwie, glaube ich, so 400, 500 oben drauf. Mhm. Alter. Nee, das ist extrem hart. Krass. Alter. Oh yes, Taco did it again. Aber die Ausländer. Fuck, hat ich noch wollen raushauen. Hättest du wohl gerne. Ja, richtig Alter. Gerne, Digga. Was hast denn du mit dem Booster eingestellt? Mit welchem? Ja, da musst du auf die scheiß Fahrbahn springst, weil der hält durchgehend an. Hä? What the fuck? Wir haben Nach die dem Booster Start. funktioniert. Bei mir halten es durchgehend an. Wenn ich bremse, der speedet immer noch durchgehend. Das sollte nicht sein. Oh, er hat den Booster-Bug. Oh. Ich weiß keine Ahnung, wie ich es jetzt geschafft habe, trotz der scheiß Boost, Scheiße da. Ich bin einfach gegen die Kante geflogen und habe mich einfach drauf überschlagen. Hallo. Jo. Alles klar. Okay. Oh nein. Oh, zwei Tunnel. Scheiße. Bin gespannt, wann wir bei dir die 5500 schaffen. 1000, 150 Abos. 1500. Die 1500, ja, die will ich auch noch schaffen. Heute oder morgen. Ja, mach mir schnell 6 Millionen Accounts und abonniere dich und alles. So wie bei PewDiePie, oder? Der kriegt am Tag keine Ahnung wie viele Millionen Abos. Alter, was ein Leben, ey. Oder 100.000 am Tag. Und T-Series, so wie das heißt. Digga, aber ganz ehrlich, das mit PewDiePie verstehe ich überhaupt nicht. Ich habe jetzt immer wieder Videos von dem geschaut und ich finde den einfach nicht komisch. Der ist einfach nicht gut. Was? 89 Millionen Abonnenten. Alter. Ey, Nicht mehr unsere Leichen normal. liegen immer noch hier. So, dann nehme ich da kurz die Anfrage vom Kollegen an. So, Freunde. Hallo. Dankeschön. Immer gerne. Die ist uncool. Ja, ist ganz cool. Aha. Du hast Hast grad du mich jetzt Spirale schon wieder gefahren. überholt, Digga? Du Sack. Hi. Bin jetzt schon wieder bei den Aussortierern. Ich bin jetzt bei den Aussortierern. Aber die scheiß Spirale mit Booster hochfahren ist ja Oh nein. Scheiße. Ich gehe immer wieder da runter. So ein Scheiß, Mann. Immer die gleiche Stelle. Ja, ist mit eigenen. Ah, okay. Nein, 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 nein. Oh, das ist doch nicht dein Ernst. Ja, servus, FC Bayern GTA 13. Moin, was geht? Was? FC Bayern GDR? What the fuck? Was ist das für ein FC Kackname? Bayern. Lass Wenn ich den. schon Bayern höre, dann könnte ich hier kotzen. Auch wenn Oh, ich aus Bayern nö, bin. come on, das, nein. Oh, man. Pfui. Pfui, FC Bayern. Lass den, ey. Der kann was Fan ist sein los? von was er will. Hauptsache er abonniert. Ja. Ist doch gut. Hauptsache er abonniert, was bist du für ein Lappen, ey? Hauptsache er abonniert. Und ich deabonniere dich jetzt. Ja, echt, ey. Jo. 22. Lügner. Und du? Dankeschön. Tag noch um 14. Er ist Ja, auch Mann. schon drüber, das. Wird wohl an dem liegen. 26. Nice, nice. Ich bin auch schon alt. Was jetzt? Was? Jetzt hast du nicht der Älteste Okay, bist, oder? hab dich abonniert. Oh, geiler Typ, geiler Typ. Danke, FC Bayern GTA. Und schön weiter Fan für FC Bayern. Nein, sei lieber für Dortmund. Ja, das ist Also immer so wie ich gehört habe, braucht FC Bayern noch Fans. noch- Wie Oh ja, ich gehört grad habe, braucht FC Bayern eine Granate. So, wir laufen jetzt dahinter zum Punkt, das ist mir jetzt scheißegal, ich mach das jetzt sicher nicht nochmal. Fahrt- Normalerweise würde ich ja sagen, der Mapperbauer kann mir jetzt den Schwanz Nein, ich hab- lutschen, so, aber du, Ich hab lassen wir keine das mal, Scheiße hä? Spielst du auch Party Maps? Habe ein 3% Level Asian selbst gebaut. Ach du Scheiße. Alter, ach du Scheiße. 3%. Nee, nee, du, ich kann keine Party Maps. Ich bin scheiße. Ich wäre dabei. Ich würd die bewerten. In meinen Videos oder Stream. Du musst das bei dir schaffen, also von daher. Ja, wenn ich durchgehend einen scheiß Boost hab, kann ich auch nichts dafür. Das ist ein scheiß Map-Bauer. Ist nicht meine Schuld. Ich hab den Bug nicht. Ja, das ist aber deine scheiß Map. Die Map ist gut, die kann nichts dafür. Das ist richtig gut, also. Dankeschön. Ich hab gerade alles Er hat fast mehr zweite Abonnenten, aber sorry. Was? Ich hab mehr Abonnenten. Ich hab mehr Abonnenten mehr als du, sorry. Ich spreche mehr gut Deutsch als du, sorry. Nein, hat er nicht. Der hat weniger wie ich. Ist das Rennen von Mitya? Nein, Bruder, das Rennen ist nicht von Mitya. Das Rennen hab ich gebaut. Eigentlich Die wär das Rennen ja von- gut, aber es hat er gebaut, deswegen ist es scheiße. Naja, eigentlich müsste er das ja eigentlich schaffen wie ein Profi. Weil es ja, Ja, seine eigentlich Map schon. ist. Der Tu ist ich ja, kein tu ich ja. Overwatch-Profi mehr. Ist ja gut, ist ja gut. Ich bin immerhin nicht der Letzte, also geht noch voll klar. Ja, ist gut. Warum? Ich bin auf den ersten Platz, von hinten. Schau. Natürlich. Man muss auch sehen. Aber der Letzte der bleibt Name trotzdem. Wallride King geht in dieser Map wohl eher an Replay, ne? Du musst zwei hintereinander gewinnen. Dann kann ihm das wieder. Oder ihm. So, ist auch nicht schwer. Als ich habe eine Leserechtschreibschwache. Ah, Okay, der war gut. Hab ich auch. Hab ich auch. Hab ich auch. Haben wir alle. Ich weiß zwar nicht, worum es geht, aber ich sage es einfach, hab ich auch. Natürlich, haben wir alle. Wir sind alle behindert. Wir können alle nicht schreiben und lesen und Also behindert, das kann ich dir sogar garantieren. Ich hab's schriftlich. Ja, das ist mir klar, du Down-Syndrom. Ja, ich weiß, was er meint. Legasthenie. Ja, 80% sie erscheint. Hallo? Kann ich mir auch bei eBay kaufen. Ich habe aber nicht bei eBay gekauft, ich hab's von Krankenkasse gekriegt. Ah, Dann hol ich mir Krankenkasse halt bestochen. auf Darknet. Ja, vom Arbeitsamt hieß nur Arbeitsunfähigkeit. Hätte ich dir auch. Arbeitsunfähigkeit 100%. Das ist ja schön. Ich habe bis jetzt nur einmal eine offizielle Unfähigkeit bekommen wegen Militär. Die wollten mir keine Waffe geben. Wundert mich, wieso. Ja, die würde ich auch keine Waffe geben. Ich auch nicht. Aber ich war doch ehrlich zu denen. Die haben mich gefragt, also wenn sie eine Waffe kriegen würden, was würden sie damit tun? Töten! GTA. Ich hätte GTA nachgespielt. Ja, Ich hätte gesagt, ja, ich nein, hätte gesagt, Schwamm töten. ich hab eigentlich nur Spaß gemacht, aber ich hab gefunden, so ja, ein Amoklauf in der Schule. Das haben die nicht so lustig gefunden. Keine Ahnung. Ich hätte es lustig gefunden. Ich hätte es gefeiert. Amoklauf in der Schule. Ja, was Ich haben habe wir eben da auch gedacht, ist doch lustig, wenn ich das sage, aber die im Militär haben das nicht so amüsant gefunden. Was ist leider? Ja, Hättest vielleicht eher sagen sollen, Amoklauf im Kindergarten. 99 Hätte gesagt, Handgranaten Amoklauf. fliegen überm Kindergarten. Hui! Hätte sagen müssen, Amoklauf bei der Polizeistation. Ja, dann hätten die mich Amoklauf im gelassen. Knast. Das Militär mag die Polizei nicht hier. Also, ich weiß nicht, wie das Ja. bei euch ist, aber Wir Menschen mögen die Polizei nicht. Ja, das ist so. Geil. Und was hat er geschrieben? Bei uns fährt hier höchstens Das mal eine Streife lang ist und das die war's Wahrheit schon. leider. Was ist die Wahrheit leider? Soll ich dir trotzdem mal einen Link von meinem Rennen schicken? Ich habe das Rennen nach 30 Minuten schon mal beendet. Du kannst mir auch einfach eine Anfrage auf PS schicken und dann können wir das Rennen mal zusammen zocken. Pass auf, vielleicht hat er früher auf dem PC gebraucht. So, ich fahr jetzt rein. Ja, fahrt's beide rein. Ja, ich bin noch gar nicht irgendwie in der Noch gar Nähe nicht in der oder Nähe. so. Ja, Ich ich hab das hab nur komplett. durchgehend. Ich hab das jetzt komplett first zweit gemacht. Ich merk's, Alter. Ich fahr die ganze Map mit Boost. Ich guck jetzt mal Tommy zu. Der hat sich ja immer nur so beschwert. Scheiße. Kann gerade leider nicht Schaut nach zocken. unten, das Ja, fliegt musst ja schneller nicht noch. jetzt. Du kannst mir ja einfach für irgendwann dann- mal eine Anfrage senden. Und wenn du irgendwann mal Zeit hast und siehst, ich bin online, Genau, dann richtig. schickst mir einfach eine Einladung. Alter, Alter, brems, brems, brems. In Stopp, the stopp, ghetto, stopp, stopp, stopp. in the Alter, ghetto Alter, from Alter, Chicago. Alter, Alter. Ja, da fahren genug Autos so rum. Nimm dir doch eins davon. Bremsen gleich, aber. Wird schon funktionieren. Ja, keine Ahnung, Was was. Gucken, was Ruinjay macht, wie weit er ist. Der darf ja jetzt eh nicht reinfahren dann. Töten, töten, töten. Ich Ach, klau der dir die ist Hoden, Ah, die Hoden, die Hoden. Also schon irgendwie interessant, dass ich komplett beende, bevor er beendet. Seine eigene Map. Ich finde deinen Ja, seine eigene Satzaufbau Map und interessant. er schafft es trotzdem nicht. Wo Ja, ist denn er? fährt auch noch davor. Sehr Ich hab schön. die Stange nicht gesehen. Hätte ich jetzt auch gesagt, der Map-Erbauer. Ich wusste nicht, dass da eine Stange ist. Wer tut denn da eine verdammte Stange hin? Du Hurensohn, hast ey. gebaut. Nein, ich war das nicht. Ich war das nicht. Ja. Ich war immerhin das kann ich auch erst mal in nicht. Ruhe eine rauchen. Rauchen. Warum bin ich so fröhlich, so fröhlich, so fröhlich? Ich fehl doch die ganze Zeit. Yes! Hättest nicht Das drücken ist sollen. Du wärst direkt gelandet. Nö, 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 nö. Boing. Das ist immer noch nicht im Ziel. Nö. Ja, du bist noch nicht mal in der Nähe. Er soll ja ins Ziel fahren. Ja, aber ich bin ja nicht da. Dann fahr halt mal, Kruzifix. Die Spiralen hier mit Boost ist scheiße. Kruzifix, ich will hier nix von irgendwelchem Christenzeugs gehören, ne? Das ist ein Odin-Kanal. Noch nicht mal fahren kann er. Du auch, Katzenschwab. Ernsthaft, du klaust jetzt ein Auto? Hast du dein Auto zerstört oder was? Nö. Nein, der hat ein Auto geklaut und fährt jetzt damit weiter. Bei der Pole. Oh nein, jetzt ist der Töff verschwunden. Ah, das habe ich nicht gedacht. Nö. Ja. Jo. Ja. Jetzt klaut er sich ein LKW. Okay. Ja, ich schick dir nachher eine Einladung. Gas! Gas! Ist sowieso gleich zu Ende. Wenn die beiden sich beeilen würden. Hey, ich versuche ja auch irgendwie mit. Ich bin Zauberer. Kapusch! Aber Verschwunden. ich hab sie ja beide vernichtet, also von daher. Jetzt, wir machen noch ein bisschen mehr Magie. Schaut. Kapusch! Verschwunden. Und jetzt zaubert mir einen Van weg. Und Abracadabra. Hui! Jetzt hat das bald Boah, ich geschafft. dachte, du fährst jetzt auch gegen die Stange, DJ, ey. Alter, dann hätte ich dich ausgelacht. Alter, langsamer, Digga, fahr langsamer. Chill. Nö. Das ist ganz unterschiedlich, je nachdem, was du arbeitest. Weil es gibt natürlich Sachen, die so mit Stundenlohn sind und so, oder wo du abstempeln musst. Und da wird dann natürlich nicht bezahlt, wenn du nicht da bist. Was du meinst, ist meistens in der Sicherheitsfirma, da arbeite ich. Mhm. Du bist bezahlt, wenn du arbeitest. Als ich arbeite, wird das halt nicht bezahlt. Jo, genau. Ja, also das natürlich auch. Du musst einfach ein Arztzeugnis vorweisen können. Also erst nach 3 Tagen, ansonsten zählt das halt einfach als Krankheitstag. Jetzt musst du schneller fahren, der ist ja immer noch im LKW. Ja, mit Boost ist es ziemlich lustig. Wenn mir viele Autos entgegenkommen. Hey, ihr seid alle Geisterfahrer, gell? Lauter Ja, du bist der Geisterfahrer. Geistesfahrer. Nein, nicht ich. Der Geistesfahrer. Geisterfahrer. Geistes. Du bist mir auch ein Geistes. Ja, du bist mein Taco. Schweinetaco. Dankeschön. Ich glaube, du kannst gleich reinfahren. Der kann reinfahren. Fahr einfach Wirklich? rein. Schaffst du Der das in Grüne baut 30 jetzt noch einen Sekunden? Unfall. Ja, klar. Easy. Der ist schon am Hafen. Falsch abgebogen. Ich bin Zweiter. Einfach erstmal weg katapultieren. Alles Ficken, gut, ficken, das ist kein ficken, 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 ficken. Problem. Woo. Nee, ist eine Krankheit. Die raus. Macht dir daraus nichts. Einfach der Fake Taco. Nur du hast immer noch 102 Abos. Echt jetzt? Ich habe nur 27. Was hast du in der Latte? 526. Ich geh jetzt nach rauchen. Warte, mein Ich hab Handy die spinnt ganze schon Zeit wieder dabei. rum. Nice, fast 6000 Aufrufe auf das Video. Oh fuck. Nice. Geiler Scheiß. Geil, geil. Moment. Bin noch Ladebildschirm. Ich gehe jetzt nach rauchen, dann komme ich auch. Echt jetzt, Leute? So viele neue Gesichter und kein neuer Abonnent. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Ja, ich bin auch von dir enttäuscht. Ja, das ist wohl Du hast so. eine Map gebaut und kannst sie nicht. Aber zu wenig Werbung, keine Ahnung. Ich Ich weiß könnte nicht. ja dir eine Map starten, Green Jay. Welche? 5%? Ja, Hey, wieso Green Jay. nicht? Ja, Green Jay, ja, das bin ich. schaff mal acht Leute ran. Acht Leute ran schaffen. Ja, schaff mal acht Leute ran. Wie soll ich das machen? Ja, keine Ahnung. Da habe ich was Nee, Schönes. Da kann der Domi richtig ragen. Nee, bei Ich dieser hätte Map dich schon länger abonniert. Geiler Typ. So, Moment, muss da noch kurz Rockstar Games gehen. Green Jay, warte, ich starte die gleich nach der Zigarette. Alles klar, dann schicke ich Einladungen rum. Aber ich glaube, mit Panthers will keiner fahren, deswegen lasse ich meine Spielliste weg. Meine Sandliste. Sonst hätte ich nur noch eine Eskalationsliste, aber dafür brauchen wir mehr Leute. Ich hätte noch einen. Der macht auch YouTube. Einen haben wir noch. Ja, einladen. Go, go. Ja, lade ich gleich. Alter, wenn es so weitergeht mit dem Rage hier, Alter, mach ich gleich meinen Stream an, ne? Mach an, scheiß drauf. Alter, ich muss mich so beherrschen, dass ich leise, dass ich ruhig bin, Alter. Sonst kommt du, die andere ruhig, wieder du bist motzen, Mann. Du bist so eine Tacofresse, ey. Ach, weißt du was, ich gehe in den Puff und dann mache ich da meinen Stream an. Dann sieht ja man meine den eigene Replay da, Lobby, also ficken, von ficken, daher. ficken, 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 immer nur von hinten. Ich mag diese Bitches mit Schwanz. Ja, wir Ja, kennen selbst dich. eine. Ah, okay, du hast auch eine Bitch mit Schwanz. Ich bin eine Bitch mit Schwanz. Ach so, du bist eine Bitch mit Schwanz. Ah. Ach ja, hast ja gesagt, stimmt, hast ja gesagt. Habe ich schon wieder vergessen, Alter. Der gute Mann ist ja offen für alles. Oh, der MD. Hallo. Was geht? Alles, was angewachsen ist. Ernsthaft? Alles, was ein Taco ist. Ich bin Taco. Aber ich gehe nicht, ich renne. Oh, meinst du jemals einfach Eskalation in GTA? Eskalation pur? Ja, Eskalation in GTA? Fragezeichen. Und Tommy, hast du Map gestartet? Ich sehe dich immer noch. Sobald er gestartet hat, lade ich ein. Ja, hätte ich jetzt auch gesagt. Ja, was soll ich vorher einladen? So kurz Ja, keine im Game Hallo sagen? Hm? So ungefähr. Ah, ja. Irgendwie tun die Ohrringe beim Headset weh. Ich glaube, ich sollte erstmal die Ohrringe rausmachen. Ja, mach sie raus, mach sie dir bei den Nippeln hin, so, das passt besser. Ja, Jaden spricht aus Erfahrung, der hat da welche. Natürlich, sexy WePlay. Alter, es will die Map einfach nicht laden, keine Ahnung. Alter, bist du doof dafür? Ich lade sie jetzt gerade. Alles klar, Dankeschön, FC Bayern GTA. Das ist Scheiße. Der ist immer noch da? Bam, bam. Ja, würde ich auch sagen. Aber mit so einem Namen hätte ich dann auch keine Freundin hinterher. So, ich habe am meisten schon eingeladen. Naja, Fies. es wäre ja noch schlimmer, wenn er heißen würde FC Schalke oder so. Dann heißt das sofort rauskick, sofort fahren. Ach, ihr Deutschen immer. Ach, Überall radikal. So, lad die anderen zwei noch ein. Moment, Moment. Meine Freunde von Freundesliste. Ach, ich sollte mal vom Gelände weggehen. WePlay. Und wen noch? Keine Ahnung, wer noch mitmachen will. Ah, genau. Sorry, Digga, sorry. Hab schon wieder. Ja, tut mir leid. Ja, absolut. Kifferkrankheit eben. Aber ich finde dich gerade auch nicht. Wo bist denn du? Hast du mich schon gefunden? Bist schon dabei. Okay, super. Magst du auch noch streamen, Felix? Felix, streamst du auch noch? Was? Okay, dann starte ich sie. Zu spät. Eine scheiß KD. Bei mir brauchst du gar nicht gucken. Ich kann mit Waffen nicht umgehen. Ich bin Taco. Keine eigenen Autos. Nee. Oh, come Nee. on. Boah. Green Jay, du weißt warum. Was ein Troll, ey. Ja, nein, aber eigene Autos, Bruder. Oh, siktir. Bin gespannt, wann der erste kommt. Felix, du kennst die Map. Oh Was ist das nö. für eine Map? Nö, Digga, nicht. Oh, come on, wieso? Was habe ich dir getan? Was habe ich dir getan? Ich hab gefragt. Und der so, ja. Ich kenne die Map gar nicht. Ja. Digga. Ist jetzt aber gut, so. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Schnauze, ich bin am Singen, Gottverdammt. Also ich bin über die Plattform geflogen. Oh, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Die ersten werden schon weg. Mann. Felix, du schaffst es. Oh, fuck! Du weißt ja, wo du fahren musst. Ja, ich fahr groß mit Vollspeed. Ich bin Domi, ich fahre Fullspeed. Ah. Taco, soll ich dich wieder ärgern? Alter, wird diesen scheiß Bus eingebaut. Nein, fuck! Aber wieso machst denn du da nicht extra noch da die eigene Fahrzeuge rein? Dann hätten wir wenigstens ein bisschen schnellere Fahrzeuge. Ich hab's mit allen schon probiert. Ich hoffe, dass jetzt mir bloß keiner entgegenkommt. Ey. Ja, endlich! Oh, geh weg! Arschloch. Penner! Voll Idiot. Wichser! Hurenfürst! Schwanzlutscher! Taco Face. Elende Hure Kackfresser! Ja, habe gewonnen. Schafsäckel. Och man, der Pinke von. Kommt nicht vorbei. Oh, You shall not pass! Ich komm nicht vorbei. Total easy überholt. Was machst du da? Ich stehe ein bisschen runter, ich fahr unten runter. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Oh, ich hätte dich fast überholt, Taco. Was? Okay. Ja, endlich! Akku überdreht. Ich würde jetzt eh keinen Kontakt, ne? Weil ich ihm entgegenkomme. Hä, was? Ja, komm dir entgegen. Nein, nein, nein. Oh, doch. Nein, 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 geh weg. Geh! Du! Nein, das, nein, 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 nicht da, warum? Der Taco. Das ist doch nicht dein Ernst. Ich schaff's zum ersten Mal. Ich hoffe jetzt einer. Oh, fuck, ey. Ich hasse aber Hardcore Wallrides. Wie die Pest, die fahr ich nie. Nein, nein, Weil nein. bei Hardcore Wallrides weiß ich, die verkacke ich nur. Wenn der Taco die schafft, dann hat er die Krone wieder. Von mir aus soll sich die Krone in den Arsch schieben, ist mir scheißegal. Ich mag Kronen in meinem Arsch. Deswegen Ja, soll das ja so wie Schwänze in deinem Arsch, magst du ja auch. Nein, die nicht. Nur Kronen. Die pieksen so schön. Ja, der mag ja nur Schwänze im Mund. Stimmt, er schluckt ja lieber die Sahne. Aber bitte mit Sahne. Weißt du? Kommt mir jetzt entgegen. Ah, Da macht er auch come gerne den on, ey. Schleudergang. Fuck, Alter. Weißt du, ich muss mich zu sehr konzentrieren, als dass ich mich irgendwie könnte verteidigen, da ihr schwanzlutschende Bastarde. Ja, also Wer kommt Schwanzlutschende, da musst du dich ja besser auskennen. Wer kommt Ja, jetzt bei ja, den WePlay, ja, das sagt der Richtige. Alter. War geplant. Oh. Come on. Now I have to do this. I have to. I cannot fail again. Es könnte sein, dass der I failed Green Jay again. kommt. Fuck. Ja, der Green Jay kommt dir entgegen. Nix da, ich bin hinter dir, Domi. Das Schlimme ist, die geht ungefähr 10 Minuten lang. Es ist Alter, ich verkack die ganze Zeit, Mann. Fuck. Weil ich zu gierig. Ich auch nicht. Bissle. Nur ganz ein bisschen. Bin wieder jemand entgegengekommen. Ja, weil fliegen gut, okay? Geh weg. Green Jay. Scheiße, jetzt will ich auch was. Oh nein, geh weg! Du, oh, du schwanzlutschender Bastard! Ich habe mich wegen dir auch überdreht. Ach, hure Flachwichser, Mann. Oh, nee, ne? Weg. Fäng mal zu dritt da. Klebt jetzt irgendjemand am Arsch. Und das stinkt auch. Alter, verpiss dich mit dem scheiß Windschatten. Ich fahr extra schon so langsam. Verkack. Ja, endlich. Wichser. Ich hab ihn nicht weggerammt, war nur ganz Du Hurenfürst. Ja, wegen dem scheiß Windschatten hast du mich irritiert. Hätte langsamer fahren können. Ich bin schon so Wusa, langsam, Brudi, Wusa. bin schon so langsam gefahren, wie es gegangen ist. Nee, Bruder, irgendwann reicht's mir, irgendwann eskaliert es auch. So, irgendjemand kommt mir jetzt bestimmt entgegen. Sei froh, dass kein GTA-Modus ist, anderes, ja. Hallo! Hi. Alter, also, Nee, Clean ist live. Jo, Den habe ich auch über Ja. YouTube kennengelernt. Den habe ich zufällig gesehen, so mal hatte süße Abonnenten, hört sich ziemlich lustig an, ist genauso behindert wie ich. Passt ja. Wir sind nicht behindert, wir haben besondere Bedürfnisse. Yes! Yes! Ich hab ihn erwischt! Wie viel frisst denn du, weil du so fett warst? Du brauchst einen ganzen Ring. Mal gucken, wenn ich jetzt rauskicke, der mir entgegenkommt. Doch, ich bin Ja, ich bin das da. pinke Etwas. Nein! Das glaube ich ja nicht. Was? Was? Wer baut so einen Scheiß? Ich nicht. Wenn's gibt. Also nach der gelb-schwarzen Spirale muss man auf das grün-schwarze Ding überspringen. Härter Long Jump. Long Jump ist nicht wirklich. Es reicht, wenn du mittig abspringst, schaffst du es total easy. The fuck? Wenn du mittig abspringst. Wer fährt mit dem orangenen T20? Ich. Aha. Ah, Green Chase vor mir. Der gibt mir wieder Windschatten. Lass mich in Ruhe. Green? Oh no. Vor dir. Ja, ich hab diese attraktive Stange gesehen. Ich musste knutschen mit dir, okay? Ist jemand bei Micha, wenn da alright? Ja. Nee. Doch. Ich fahr oben bei der schwarzen. Bei der Ja. dunklen. Vermitte, ich kick dich gleich raus. Nee, du bist auch nicht mal da. Nö. Ah. Ich, Ah, da kommst du schon. Oder Green Jay? Nee, Green Jay. Hallo. Schön mittig fahren, da kommen wir schon. Könnt ihr denn jetzt mal die Map beenden? Nein. Oh, was seid ihr für Lutscher? Ich fahr eigentlich. Ich hab gesagt, ich fahr unten. Ich hab die ganze Zeit gesagt, ich fahr unten. Ja, ich geh auch gleich wieder raus. Das ist nur Arbeit. Scheiße, wieder verkackt. Oh mein Gott, das glaube ich ja nicht, Mann. Immer in dem verschissenen Teil drin, ey. Wie sagen dir dem? Michael Warride. Scheissdreck. Wieso sagen dir dem so? Ja, toll. Versteht ihr wieder mal kein Wort, ne? Warum nennt ihr das Ding eigentlich Micha Wallride? Keine Ahnung, das hat ein größerer YouTuber mal gesagt. So, Ach so. Und Kev. Ach so. Ja. Okay. Micha, dann Edward, Vorwald. Ich komme dir wahrscheinlich entgegen, aber ich fahr oben bei der grünen Spirale. Ah, hi. WePlay ist raus, ne? Mag's Ja. nicht mehr. Ah, du auch, okay, sind die alle raus. Okay. Könnte man ja meine Panto-Map fahren. Ja. Also von mir aus auch gerne einfachere Maps so, da habe ich nichts dagegen. Wow. Hallo. Wow. Ja, ich hab's gerade gemerkt. Wie viele Leute sind wir? Vier. Fünf. Vier. Fünf. Fünf. Ich kann nicht zählen, tut mir leid. Have fun. Wo bist du, Jay? Ah, da. Jo. I'm back in life. Nach dem Sprung kommst du auf so einen breiten Wallride drauf. Aha. Da geht dann eine schwarze Spirale nach oben. Und da musst du nach oben fahren. Ich hab verkackt. Alter. Gut, Leute, ihr seht, ich gebe mir da wirklich extrem Mühe, aber das wirkt nichts. Ich bin einfach zu schlecht für das. Wenn ich jetzt da noch ewig lang würde probieren, aber ich habe die Nee. Geduld gerade nicht. Ich auch nicht mehr. Das ist vorbei. Also das ist der letzte Versuch, nach dem beendet wir. Beende ich. Ich komm nicht weiter wie bei dem nächsten Micha irgendwo was. Weiter schaffe ich nicht. Keine Ahnung, wo jetzt einer aufmacht. Guck grad was. Bin ich jetzt wirklich als Einziger noch am Probieren? Das gibt's ja nicht. Green Jay hat am längsten Geduld. Ehrlich. Das ist mal etwas ganz Neues. Das nur, weil ich mich beherrschen muss. Also zu viert sind wir auf jeden Fall, oder? Busa. Eskalation. Fucking so. Was heißt Eskalation? Das war's. Nochmal probiere ich's nicht mehr. Fertig. Hat auch keiner gesagt, dass du noch probieren sollst. Aber ihr könnt jetzt Green Jay und Felix, ihr könnt euch ja auch gegenseitig abonnieren, oder? Felix? Ich kann dir gerne den Link in den Stream reinschicken, wenn's willst. Ich muss mal, vor allem, ich wollte die eine Liste mal ausprobieren, ob die überhaupt funktioniert. Link kopieren. Meine Eskalationsliste. Wo ist denn der Felix? Da ist der Felix. Ja, da ist er ja. Ja, feiner Felix. Wuff, wuff. Ja, auf der PS3 warst du mein Hund. Oh. Ja. Ja, weil ich dich als Hund verwandelt hab. Weiß es nicht. Oh yeah. Fängt das schon wieder an. Ist es soweit? Wie? Ach nicht. Alles gut. Ist ein Snickers immer, wenn es so hungrig ist, ist es zufriedener. Hä? Den habe ich dir auch. Dann. Und Greenchai, ich schicke dir den Link von Felix. So schlau ist er nicht. Ja. Ja. Hey, du Troll. Sind raus. Sind alle raus. Wir sind alle raus aus der Map. Ich habe schon alle Einladungen auch von der Party rausgehauen. Jetzt. Ja, ich hab jetzt einfach mal eine Liste auch angemacht. Ich habe vier Listen. Ich habe vier Listen und ich zeige fünf. Ich breite meine Hand an. Doch, Gott. Fehlt noch. Greenchai fehlt jetzt nur noch. Greenjay ist immer noch auf der Bahn. So. Da ist die Kamera. Da ist die Kamera, ja. Du sagst, das ist eine Ego-Perspektive. Ego-Perspektive. Ne, ich hatte auf Third Person. Ja, mach einfach keine. Geht auch. Green Jay! Der schreibt jetzt eher in seinen Chat rein. Weil ihr seid gerade am Hobeln. Was will der denn da holen bei den 2 mm Nachschachteln nach innen gewachsen? Du meinst 2 mm Kompott-Biesler. Oh, Felix hat 22 Abos. Ah, ja, dann gehe ich auch noch schnell in der Rauch. Was? Was? Du geh mal auf Share-Taste. Dann Übertragung Einstellung. Und dann müsste irgendwo stehen Kommentare nicht anzeigen oder so. Oder das bei die Kommentare hinten. Da steht Nachricht an Zuschauer und Kommentare von Zuschauern anzeigen. Wenn das Häkchen drin ist, dann siehst du die Kommentare auf Twitch. Wenn der Häkchen nicht drin ist, dann hast du keine. So wie der Green Jay. Und so wie ich. Ja, mir ist der Satz nicht mal eingefallen. Teilweise ist gut, wenn es gerade nichts zur Hand hast, wo du die Nachrichten lesen kannst. Aber meistens kannst du ja eh rum. Da schreibe ich mal. Alter, er hört uns eh, der hat gesagt, er ist ja beim Rauchen. Der hört uns doch sowieso, der kleine Pisser. Der hört uns auch über den Stream. Klar höre ich euch. So. Sind wir wieder da. Let's Replay nehmen wir an, tipptopp. Der streamt die ganze Nacht. Ach übrigens, Jay, Ah, ich komme wahrscheinlich bald bei euch in die Crew rein. Geil. Ja, nice, immer gern, immer gern, einfach zu uns. Weil da in der Crew, wo ich bin, kannst vergessen, Alter, die ganzen eine voll aus. Ey. So, alle bereit? Natürlich. Wie lange streamst, wie lange ich noch streame? Ich streame noch nicht mehr so lang. Hör auf zu lügen. Ah, danke Sego, Sego. Und da oben hat er noch geschrieben, ha, kleiner Pisser. Das nehmen wir hier als Anzeigen, so. Gut, gut. Ja, es fehlt halt noch einer. Ja, der kann ja immer noch mittendrin reinjoinen. Ja. Oh, Sherry, Lad cool, dich da einfach freue ich ein, mich doch fertig. drauf. Also, wie geht denn noch mal ein Fallschirm auf? Cool. Kenn die Map gar nicht. Einfach da hin und da runterspringen. I believe I can fly. Ach, und nicht vergessen, ihn aufzumachen. Ja. Cool. Da waren's Oh, nur noch drei. Von Haus auf. Ah, da war es nur Was? noch einer. Fickt euch. Really? Panzerfaust? Okay, schön, danke. Ja. Mit Scharfschützengewehr. Was Ich hab grad keine andere Waffe. Sie. Ah, wer ist jetzt noch am Leben? It's a me, Green Jay. Ich bin tot. Huh. Mich hat Dommy geholt, deswegen. Ich bin der Einzige noch. Ja. Kill mal Dommy. Okay, Mit Raketenwerfer. Okay. Immer gern. So, Raketenwerfer. Domi, bereit? Schade, ich kann Dommy nicht zuschauen. Wo ist dann der Domi? Der rote Punkt. Also, ja, macht Sinn. Hallo? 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 Bitte nicht schießen, Taco kommt in Frieden. Echt jetzt? Ich han dich nicht mal gesehen. Und... Ah ja, ich grüße meine Ex Natalie. Gruß geht an dich, Baby. Okay. Und, Bruder, was für ein Landsmann bist du, wenn ich fragen darf? Schweiz, Italien und Israel. Warum drückst du nicht ab? So. Ich war nicht am Dach, ich war unten auf der Straße. Oh, sexy. Ich war in der Einfahrt drin gestanden. Danke, danke. Oh, Camper, Camper, how Ja, du was hast I mich unter der Hauswand supposed to Und, know? und der hat sich beschwert, dass sie nur zu zweit sind. Ich nicht. Und zieht uns ab. Ja, ist ja auch nicht schwer. Ich bin scheiße und WePlay ist scheiße und ja, na gut, ja, ist schon ein bisschen zum Scheitern verurteilt, so. Rede mal Ja, bitte komm wie mal. ein Mexikaner. Kommen ja dann noch mehr Maps. Wie eine Mexikaner? Ne, das war Französisch, das tut mir leid. Ich hoffe auch. Sí, señor. Taco nicht sterben. No, señor. No, no, no. Taco nicht sterben. Taco nur putzen hier. Er fliegt voll in die. Taco gut, Taco toll, Taco einfach wundervoll. Mr. Senior, tut mir leid, Mr. Superman nicht zu Hause. No, Senior, no, no. Wir brauchen mehr Zitrusreiniger, Senior. Hoppala. I need my gun. Kuss auf dein Auge, Mashallah, mach noch mal. Geiler Typ, ey. Sehr, Senor, immer weitermachen. Sehr, sehr, Taco, Mexikaner. Eigentlich nicht, Taco, Taco ist der russische Taco, aber egal. Heute machen wir Ausnahme, reden wir mexikanisch. Wie ein Mexikaner aus Mexiko. Der letzte Mexikaner. Was? Concentration auf damals. Schießt lieber ab. Warum schießen? Sind sie von zwei Seiten? Wir können auch alle Freunde sein. Taco kommt mit freundlichen Absichten. Und wenn nicht, kommt Taco mit einem Raketenwerfer. Mir egal, ihr könnt entscheiden. Du Freund oder Feind? Feind natürlich. Ah, ein Freund. Das ist zu viel. Au! Ach, come on, du Wichser, ey. Du elende Hurensohn, du. Ich bin noch angefahren vom Auto, ey. That's not my fault, okay? Tot. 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 Scheiße, das ist wieder vorne, ha? Verdammt. Habe ich Angst? Nicht schießen, ich nur putzen hier. Da oben hängt der. Ist das dein Ernst? Fick dich! Fick dich! Rakete auf Rakete, ey. Oh, das war makaber. Alter, härter Showdown. Also das habe ich noch nie erlebt. Rakete auf Rakete. Ja, dumm gelaufen, wa? Wie macht man eigentlich bei Instagram so, dass man was reinstellen muss, dass man diejenigen das hochswipen? Ach, keine Ahnung. Mit Ich hab kein kenn ich mich auch Instagram, das ist zu neu. Das macht mir Angst. Felix, reiß dich mal zusammen. Was? Wer Der reißt hat sich gar zusammen? nichts gemacht. Das war ich. Ja, meine ich ja, er hat nichts gemacht. Deswegen reiß ich zusammen. Ach so. Reiß dich mal zusammen, mach was. Wer denn? Ja, der Felix. Habe ich dir Ach so, die Rakete welcher voll in die Felix? Face geschossen? Ja, der oder? auf Vergeisten ist, der Hase, der die ganze Zeit Postkarten rumschickt. Ach so, der. Ja, der. Ich weiß aber noch nicht. Lief früher auf Kika. Fliegern gut, fliegern toll, fliegern geil und wundervoll. Hui. Down. Let's get down, oh straight down. Yep. Brauche Gewehr von die Maschine. Du hast auch noch kaum Leben, gell? Bei mir stand nur noch Millimeter. Hallo? So. Oh, nur dank Taco gewonnen. Endlich hab ich mal einen Kill! Sonst warst du immer der Erste, wo gestorben ist. Ja. Was? Mach lieber aus. Du bist schlecht. Was? Von wem kam das jetzt? Schaut davon brauche ich einen Stream rein. Ja, was? Bei mir steht das nicht. Bei mir auch nicht. So, jetzt kommt eine andere Map. Oh, echt jetzt? Nicht nochmal dieselbe? Wow. Das ist jetzt aber erstaunlich. Damit habe ich nicht gerechnet. Besten Standing. Sagt mir grad nix. Ja, was ist denn das für eine Map? Ich sehe nichts. Aber. Das war's. Das ist mit Fahrzeugen. Ja. Mashallah. Oh, Taco gegen Taco. Das könnte interessant werden. Ich hoffe, dass ich den falschen Taco nicht tippe. Ja, du bist mit mir Taco. Du bist mit mir Oh. im Taco-Team. Taco, Taco, Burrito, Burrito, Taco, Taco, Taco y Burrito. Taco, Ah, ne, ich hab den anderen. Was? Alter, nee, oder? Komm, Taco, reiß dich zusammen. Zeig ihm, wer der Babu ist. Okay. Natürlich, immer. So, wie geht das jetzt? Ich muss auf den Boden zielen und schießen, ne? Du musst überleben. Die schmeißen da gerade irgendwas runter. Ja, Bowlingkugeln. Und so wie ich WePlay kenne, versteckt er sich hinter einer davon. Der kommt jetzt runter. Ciao. Schade. Los, Taco. Nimmer. Taco ist der Bro. Takata Bro. Kannst du da wieder hochfahren oder wie? Nein. Müsst ihr nicht. Verlangt keiner von euch. Wir wollen euch nicht nochmal ziehen. Du. Hallo. Kommen die auch, glaubt man? Wieder? Well, I don't know. Nein. Ihr wisst schon, dass die Zeit abläuft, ne? Ja, die liegen in Führung. Aha. Aha. Und deswegen kommst du nicht runter. Doch, einer kommt jetzt runter. Nö, das sind Bälle. Da muss ich meine Nee, einer kommt Munition runter. nicht verschwenden. Kommt einer? Okay, Ja. okay. Muss bisschen tiefer. Oh! Der kommt jetzt direkt auf dich zu. Jo. Nice. Sauber. Fuck. Alles hängt an dir. Leider funktioniert das nicht. Die hauen automatisch in der Bremse rein. Ach so. Aber jetzt sind wir wieder in Führung. Oh, ui, jetzt einfach ein bisschen nur noch Green Jay. Ja, da. Kommt jetzt. Nee, das ist er nicht. Der blaue ist er. Der blaue ist er. Jojo, der leuchtet. Boah, beinahe. War wohl nix, ne? Der steht unter dir. Ja, knapp daneben ist auch vorbei. Hast noch eine Minute. Da komme ich nicht hin. Na, ob die Minute reicht, um mich noch zu kriegen? Wenn er schnell ist und gut, könnte es noch klappen. Das schafft er nicht mehr. I am old. Guys, who can help? I need one more sub. Und dann? Und dann bist du auf 48. Toll. Gratuliere. Er kommt. Ja, er kommt, aber in die falsche Richtung. Der ist am Flughafen gelandet. Schön. Oh, das war der Burner. Ja, würde ich auch sagen. Taco gewonnen. Ja. Jetzt sind wir dran. Wäre irgendwo der dritte Mann gewesen, wäre das richtig übel ausgegangen. And IMO, we can make a deal. I will give you ein, wie sagt man, Abo? Sub. Yeah, I will give you a sub and you will give me a sub. Okay? Is that a deal? Sub for Sub meinst du? Ja. Wie was? You give me a sub, I fuck. You give me a sub, I fuck. Sag I fuck. So, come on, dummy, come on. 1 pound fish. Each pound, 5 pound, 1 pound fish. Very, very good, then very, very cheap. Doch, doch. Die kommen auch hoch. Hoppla, jetzt bin ich zu weit. Egal, egal, dann sterben wir halt schnell. Hallo! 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 Yes, Mann! Wenigstens noch mitgenommen. Ist mir egal, Alter, ich han die auch verwütscht, das ist gut. Come on, Domi, you can do this. Kommt er, da kommt er, da kommt er. Lol. What the fuck? Was? Hast du dich selbst What the gekillt? Fuck ist jetzt passiert? Allahu Alle Akbar. Tot. Alle tot. Ja. Aber bist du selber mit draufgegangen? Ja, beide sind draufgegangen. Ja. Ja. Tja, Opfer, würde ich sagen. Ja, dieses Ladevorhin. Das ist das Einzige, was nervig ist. Jo. Was? Alles klar. Kannst du nicht machen. Greenshade, du hast 104 Abos. Ah, geil. Und Felix hat 22. Ja, nee, ich spawn irgendwo in der Luft, oder? Ja, ich konnte nicht früher. Ja. Brauchst du nicht schießen. Schieß noch nicht. Ja, nein, ich bin eigentlich am Schauen. Ich. Die explodieren ja gar nicht. Warum? Ja, noch das. Der erste kommt. Ja, okay. Da fliegt nur ein Auto. Kommt, kommt, kommt. Felix, hast du einen Stream aus? Bam. Ups! Nice. Hoppala. Ja, endlich ist vorbei mit der Grinchei-Täterei. Du bist auch endlich draufgegangen mit wieder? Jo. Ja, sind beide. Ey, jedes Mal gehst du mit drauf. What the fuck? Irgendwas läuft da verkehrt. Irgendwas machst du falsch. Nächstes Mal musst du dich einfach sterben lassen. Nein! Ich dachte schon, jetzt springst du aus der Röhre raus und fliegst wieder über die halbe Map, ey. Boah. Ich hätte es dir zugetraut, ehrlich gesagt. Hm? Wenn nach links denke. Noch ein Stück, Jetzt noch musst du ein die Stück, Raketen noch ein Stück. ausweichen. Geil. In die Fresse, aber bös. Ey. Ja, wow. Hast du den Stream jetzt aus oder wie, Felix? Ja, also das war echt mal ein guter Sprung. Absprung. Ich hätte nicht damit gerechnet, dass er den kriegt. Ich hätte eher gedacht, dass Zombie ihn vorher hochjagt. War nur auf eine Runde. Dann geht's schneller. Warte. Bist denn du jetzt wieder? Da unten. Nee, ich glaube, das wird zu makaber. Wohl doch, komm. Bowling Jetzt gibt's Waffen im versus Besitz RPG. Scheiße. Hä? Bist du nicht reingejoint? Ich habe vergessen, die Zeit zu verlängern. Nö, nö. Warte. Ja, nach Hua, habe Dolch. Oh, die Stream anschalten. Dem Taco wurde ein Messer gegeben, nun bin ich wieder der Hodenkobold. Mua. Nicht losfahren. Ja, danach, ich lade dich dann danach ein, ja? Ach du Scheiße. Wie soll man denn hier jetzt? Wie soll man denn hier ausweichen? Wie kann man eigentlich Sachen vom LKW abdocken? Alter, ist ja voll mies, da geht's ja auf der Seite runter. Mhm. Mieser Scheiß. Alter, okay, das ist nicht so. Brauchst nicht drauf schießen, das sind sie nicht. Okay. Okay. War das schon? Der hängt einfach. Geh mal Er weg hat einen da. Hänger. Was ist das dort? Jawohl. Schön. Keine Ahnung, was das da oben jetzt gerade war. Aber es ist kaputt. Super, perfekt. Hab umgemacht, Taco zufrieden. Achtung, eine einzelne Kugel wird kommen, wir werden sterben. Verstecke mich hinter dir. Alter, schau mal den Hänger an. Fuck. Fliegen! Wir müssen sie jetzt langsam mal töten. Achtung, Auto! Oh. Oh, Glück gehabt. Okay, ja, geil. Vielleicht könnte man das als Schutz hernehmen. Wenn er nicht runterfällt. Wow! Knapp gewesen. Ich habe Schutz. Ja, what the fuck? Oh, hoppala, habe ich Kommentar bekommen? Felix, du kannst uns ja wenigstens sagen, oder? Hm. Wann die kommen. Thanks, lol. No problem. Die spielen aber da oben gerade rum. Ach, bist du drin oder was? Nö. Ja. Doch. Das war Ninja Domi. Und wir haben die Runde eh gewonnen. Daher. Maybe. Du weißt nicht, was noch passieren wird. Okay, danke für die Warnung. Und wegbäsche, wegbäsche. Jo. Ja. He was what Ich is. habe gerade die Rolle gemacht und er ist über mich drüber. Oh, gewonnen. Habe Feuer gemacht. Yay. Feuer, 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 Feuer. Stein, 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 Stein. Lol. Fuck you, fuck you. Lol. Das war ja richtig knapp jetzt. Wo er über mich drüber jumpt. Hab ich dann gewettet, ah. Ja. Ja, bist du jetzt auch gleich. Alter. Jetzt kommt die Rückrunde. Ja, doch nicht. Jetzt hat gerade mein Herz gezittert, wo er über mich drüber fliegt. Im LKW. Bitte nicht. Sonst hätten wir verloren. Aber so, bei deinem Stream. Oh nö. Dein Stream ist nicht Guckt auch online. nie einer zu, also von daher macht er nichts draus. I am old schrieb noch, so, good luck, thank you, bruh. Dein Stream wird nicht mal angezeigt. Ja, ich habe neu gemacht, muss mal aktualisieren. Ich hab nochmal neu gemacht. Hast du jetzt in 4 Runden eingestellt? Mach das aus. Mach den Windkanal aus. Mach das weg. Alter, ich bin ein Star, holt mich hier raus, was ist da los? Nee, bleib mal dran. Startest doch mal. Ja. Immer mit der Ruhe, Alter. Ja. Seife, Seife, was ist Seife? Seife, was ist das? Kann man das essen? Ja, Ich hab gedacht, das kann man schlucken. ja, Ja, ist doch du klar. kannst alles schlucken. Ja. Toll. Immerhin bin ich den einlos. Aber was für Muschis. Wir wetten um 1000. Ah, ich hab vergessen Lustig. Wette. Mann. Also lustig wäre es ja gewesen, wenn die Tacos zusammen wären. Taco, Taco, Burrito, Burrito, Taco, Taco. Dann wären wir die Taco Bros. Ich will Feuerwehr, ich will Feuerwehr. Mein Feuerwehr. Feuer, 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 Feuer. Stein, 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 Stein. Nee, war schneller. Alter. Runterschieben. Oben, da weißt du's. Ich krieg den Scheiß da nicht runter. Für fix. Oh. Das war dumm. Was, bist du runter? Ja. Bist du schon. Wer will Auto? Yes. Ja, Mann. Los! Go, go, Domi! Go, go! Tu was! Du sollst töten! Töte, mein Junge, töte! Töte jetzt. Ja, gut, geh töten. Taco ist auch schon tot. Ja. Was ist das für ein scheiß Taco? Ja, tut mir leid. Ja. Ja, weil du ihn auf mich runterschiebst. Alter, die Szene, Mann. Brauchst du mehr Gas? Ein bekanntes Problem der Deutschen. Die brauchen immer mehr Gas. Rollt er immer noch nicht. Oho, Fahren wir es beide lebt. runter, oder? Drei. Oha, oha, kommt auf dein. Alter, der tut eine fette Müllhalde. Schrottplatz des Jahrtausends da unten. Hey, Domi hängt am Übertrieben, Mann. Da geht noch was. Ich habe mich lieber selbst umgebracht. Der ist auch nicht rausgekommen, weil ich noch mit der Panzerfaust davor stand. Jetzt haben wir einen richtigen Taco für dich hergerichtet, Taco. Ich hab dir gesehen, nur gewonnen, dank mir. Ich ignoriere einfach, was der Hurensohn gesagt hat, und rede einfach weiter, so als hätte ich nichts gehört, so als wären meine Gefühle nicht verletzt. Ja. Jetzt haben wir extra Taco für dich zubereitet. Jetzt wiederholt er sich auch noch, der Hurensohn, ey. Was, Ja. haben wir gewonnen? Lass die Tacos in Ruhe, ich sage doch. Lass die Tacos. Wir haben aus ihnen Taco gemacht. Ja, ich weiß, ihr habt ja gut gemacht, aber lass die Tacos in Ruhe. Mhm. Gleich runter damit. Da sind zwei Gestalten, Stalten, hoch auf einem Balken, Balken, und sie schrien nach Klopapier, Klopapier. Oh, da kommt ja was. Hallo. Au. Oh, Ich hab gedacht, der fliegt über mich drüber, Mann. Fuck. Denk einfach weniger, bitte. Ja, tut Oha, mir oha, leid. weg da. Wow. Weißt du, manchmal ich denke, es wäre gute Idee nachzudenken. Dann fällt mir ein, ich denke ja immer nur Scheiße. Ja, das Loch. Ah. So ein Ritzenflitscher. Wir brauchen nur einen Kill. Go Domi, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Schnauze da hinten. Ich hab Annäherungsmine. Töte, mein Junge, töte. Das sind sie schon. Aber töten muss er sie noch. Oh, Oha. Kommt ein Oha. Lastwagen geflogen aus dem Himmel, ganz oben. Nicht nur einer. Jetzt legt's Eins, zwei, drei, vier, wir trinken alle jetzt ein Bier. Okay, ist fertig mit Singen. Nee, Zeit zum Schlafen langsam, Mann. And he burns, burns, burns. The ring of fire. The ring of fire. The ring of fire. Er sitzt im Wagen drin, den kriegst du nicht. We are the champions. Madomi. Mach ein Lachen. Ich? Ja. Er Ja, sitzt aber Domi dominiert, Mann. Er sitzt aber im Churchen drin. Ja. Bleib weiterhin drin sitzen. Sonst bleibst du länger am Leben. Nimm den Search für was anderes her. LKW will nicht. Oh, da kommt was. Nicht? Doch? Doch. Bleib doch mal da stehen. Ich hätte dich rausgesniped. Felix, komm doch. Wenn er nicht kommt, dann komm ich zu dir. Wenn ihr hochkommt, heißt das. Oder nicht? Aber geh weit von der Tür zu. So sexy, ich kann hier hochfahren. Oder? Nee. Ist mir egal. Ah, da ist ja was explodiert. Egal. Prinzipiell könntest du ja das Auto so platzieren, dass du hochlaufen kannst. Ne? Das ist Tommy. Das ist Mobbing pur. Das ist Tommy. Meine lieben Zuschauer, da haben wir jetzt das beste Beispiel für Mobbing am Arbeitsplatz. Ja. Der Robber ist Tommy. Stell dir vor, ich habe das letztens mit 8 Mann gespielt. Alter, Die ganze nicht Liste. dein Ernst, oder? Doch. Mit 8 Mann. Ja, was, also, wie die Leute rumgeschrien haben. Tja. Ach du Scheiße. Das war richtig Eskalation pur, ja. Oh ja. Hier ist lustig. Oh. What the fuck? Okay, mit, Ein Taco sieht nur Füße. Okay, wer ist wer im Team? Keine Ahnung. Ich hab pink-weiße Schuhe. Wenn ihr die seht, dann wisst ihr, ich bin bei euch. Ich weiß gar nicht, was ich für Schuhe hab. Ich bin bei Taco. Oh, Sicher? Taco. Es gibt 2 Tacos. Ja, bitte Ja, bei Original isch er. Sicher? Sicher. Ich meinte beim Schwuchtel-Taco. Ah nein, dann bist du nicht bei die Original. Ich bin bei dir. Du sollst die Schwuchtelschuhe an. Ach, die sie sind nicht Schwuchtelschuhe, sind angepasst an meine Outfit. Willst du sagen, Outfit sieht schwul aus? Ja. Ja. Ach so. Ja, das ist möglich. Ah, da kannst du über die Röhre wieder hochfahren und wir könnten die auch hier rauskennen aus der Röhre. Ah, nice. Aber es gibt kein Verstecken mit Versteck. Ja, doch, da so ein bisschen. Ja, wenn sie ziemlich schräg kommen, dann mal tot. Haben sie sich gefickt voll in die Face. Beim Replay, was machst du da eigentlich? Keine Ahnung. Das ist immer so die Frage. Der bastelt sich hier gerade irgendwas. Ich bin MacGyver, ich baue mir eine Bombe. Ah, okay. Okay. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Hallo. Wow. Hi. Ist was? Auf Ja. uns kommt was zu. Du siehst so aus, als wäre dir kalt. Hallo. Bretter. War das ein X80? Ja. Cool. Gute Wahl. Aber ein bisschen schnell, ha? Mhm. Wissen ist gut. Oh, mies. Schießt er einfach auf die Röhre. Fies. So, wird gleich der nächste runterkommen wahrscheinlich. Nee. Oh, da kommt ein Fass. Glück gehabt, mein Controller hat abgestellt. Ich war nochmal. Und das Fahrzeug trotzdem schießen. Blöd, da kommen so viele Autos. Yeah. Wow. Du hast noch überlebt. Nice. Oh, Taco's still alive. Was, Jagon? Ah, ist das gleiche, oder? Bisseli. Kommt überhaupt noch jemand runter? Das Auto hätten wir eigentlich über... Wir hätten eigentlich auch ein Auto überleben lassen sollen und einfach hochfahren. Hallo? Nein? Okay. Glaubst du, wenn wir das Fahrzeug weiter draufschieben, können wir das So, Nein. was weiter vor? Hallo? Ja, der war aber zu schnell, das Auto. Das hätte man anhalten müssen. Alter, da kommt einer runter. Jawohl! Wow! Bye, have a great time. Was, ich könnte die auch abschießen. Spirale brauchst du da gar nicht fahren. Einfach nur. Hey Taco! Ja, hallo? Alles Gute zum Geburtstag! Dankeschön. Alles Gute. Alles Gute, denn Dankeschön. du bist zum Anfeuern so gut. Kommt ein Taco gefahren. Oh, das war ja schlecht. Hami? Nee. Ach Mann. Der ist doch etwas hartnäckig. An den haben wir ein bisschen länger was zu trauen. Ein bisschen. Er könnte Ich würde Green lachen, Jay sein. wenn er uns alle drei auf einen Schlag holt. Das wäre geil. Dann hat er irgendwas Falsches genommen. Nimm doch einfach ein anderes Auto. Vor allem, es qualmt schon. Ja. Ich weiß, dass du mich magst. Und das Auto, das kann Green Jay nicht kaputt machen, weil das ist sein eigenes. Tja. Kann ich alles Ja, die haben kaputt machen. Die haben hier dein eigenes Auto reingehauen. Was? Der wisst ihr. In die Fresse! Was sind denn das? Böse gelaufen. Bös. Boah, aber richtig. Wir hätten eigentlich die Zeit ablaufen lassen sollen. Hätten wir mehr Geld bekommen. Ja. Eigentlich nicht. Ich kann eigentlich meine Fahrzeuge duplizieren. Ich brauche nur meine Fahrzeuge duplizieren. Da passt schon. Ja, Welcher? Der mit MOC? Und in der Arena. Ja, Arena. Der schon, aber der andere noch nicht. Ab morgen ist wieder alles. Ich glaube, das ist schon gepatcht. Ab morgen wieder was Neues. Und das kommt morgen schon wieder. Neues Event und so. Ja. Wahrscheinlich auch wieder was, wo man 10 Millionen Dollar nur schon als Startguthaben braucht, ne? Hoppala. No, no, no. Nicht schubsen mir. Nicht schubsen mir. Nicht. Nicht, Brette. Habe Idee. Fahrt runter. Ich fahr unten ein bisschen spazieren. Okay. Jo. Oh fuck, das hat nicht funktioniert. Aber wechseln wir einfach da unten mal ein Auto. Ich rutsche. Und hast ihn. Oh fuck! Nein! Warum springst du raus? Oh mein Gott! Ach, da kommt nichts. Ich han auf Dreieck gedrückt, weil ich ha wolle respawnen, ich Idiot. Mann, Dummheit tut weh, ey, fuck. War schon unten. Komm mal runter, komm mal runter. Ja. Boah. Go Domi, you can do this, Yucatan. So haben wir nicht gewettet, Freundchen. Yucatan, Bretter, Yucatan. Oh, hab ich Kommentar gekriegt? Kommentiert das Kommentar um dich gesehen, wir sind wieder auf 4 Zuschauer. Leute, geil. Und der Josep ist auch wieder da. Geiles Siech, willkommen zurück, Brudi. Ne? Der will euch doch alle grüßen können. Seid nett zu ihm. Du vielleicht, weil du übers Handy schaust. Doch. Wenn ich ihn nicht kill, habt ihr eh gewonnen. Ich begib mich auf dein Niveau ab. Das ist ja toll von dir. Ich komme auf deine Wellenlänge. Irgendwo unten im Keller. Ah. Okay, so kann man auch ein Auto parken. Sagst, muss James Cameron wieder ins Meer untertauchen, um die Latte höher zu hängen. Ja, ich nehme das da. Das gefällt mir. Ja, James Cameron muss eindeutig wieder zurück ins Meer. Fliegen! Hi! Ja. Auch ohne Budget in tiefster See, so können wir in James Cameron. Das war jetzt wirklich krank. Ja. Einfach mal an ihn vorbeirutschen. Hätte ich ein bisschen weiter rechts sein müssen, dann hätte ich ihn gehabt. Nö. Auch dann nicht. Dann schon. Kommt der nicht hoch. Ah! Jo? Absolut, absolut kein Ding. Auch ohne Budget in tiefster See, so können wir ihn James Cameron, James Alter, wo warst denn du Cameron, jetzt? der tapfere Pionier. Ich kann mit der Smackdown machen. Das war uncool. Probier extra was Neues aus. Nein, versteckt er sich wieder. Nicht Top-Chat immer machen. Hör auf damit, machst du Live-Chat. So. Gut, anzeigen. So. Und jetzt, meine lieben Zuschauer, da habt ihr noch einen Link bekommen, habe ich euch jetzt da gerade öffentlich gestellt. Klickt doch dort mal drauf und lasst am Brudi ein Abo da. Das wär geil. bin noch da, ich mach mich noch was zu trinken. Alles klar. Oh, come on, Domi! Eigentlich eher WePlay, man kannst dich nicht einfach mal ficken lassen. Ja, hast du den Windstoß gemerkt? War das eine Fliege? Nee, das war eine Mücke. Ach so. Eine Brüllmücke. Alter, einfach ein pinker Tesseract. Weißt du, so ein hure Tesla-Car und dann auch noch in Pink, Mann. Oh, endlich erwischt! Nein. Zählt nicht. Zählt nicht. Ich hab mich gerollt. Unglaublich, ey. Unglaublich, Alter. WePlay sagt nein. Er hat mich nicht mal berührt. Auto hat mich nicht getroffen. Nein, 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 nein. Aber bei mir Meine hab ich Rippen gar nicht mitgenommen. gebrochen. Das ist optische Ja, Täuschung. Ich hab mich dann noch gerollt. Jetzt hast du den Wind gemerkt, gell? Nö. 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 Leute, War nur jetzt so ein kriegen wir kleines wieder Wisch. Nackenstelle. Auf der Nacken. Ist, glaube ich, jetzt eh nur noch dieser eine Map. Ja, ich kann nicht schlafen. Ja, immer noch. Hä? Ach ja. Kommt Leute, jetzt holen wir die uns. Ah. Ey, nach der Runde mache ich dann mal fertig, ja. Also wir haben ja dann noch eine Map und dann ist es eh Ende. Ja, ich muss gleich go pennen. Alter, meine Augen brennen langsam, Mann. Ohne Budget, mit tiefster See, so kennen wir ihn, James Cameron. Vorsicht, Ball kommt. Nice. Oh. Jetzt kommt der harte Hund wieder. Ja, der harte Hund alleine. Jetzt kann ich wenigstens in Ruhe einen rauchen. Der Ich hab harte die Hund Kontrolle raucht. über das Auto verloren. Wie wir alle am Fahr unter die Hinteren rennen Plattform. sind, Mann. Fahr unter der Plattform lang. Hallo, fahr durch die Mitte. Ups! Lol. Alter! Wo ist eigentlich noch ein... Ja, da. Es ist fertig. Ja, darf ich Irgendwo noch geht's da noch lachen? eine Röhre lang. Abstellen sollst du dich ein. Ja, fang an brüllen, Mann, fuck, ey. Ey, Grünche, wie viel hast du mitgenommen? Ach ne, nur dich. Schade. Ah, fuck, Mann. Ich frag mich, wie man in die andere Röhre kommt. Wie hat das funktioniert? Ich han doch nicht auf den Boden geschossen. Ich han direkt vorne ins Loch geschossen, Mann. Ja, das passiert mir noch oft. Zero, Zero, sorry Bro, mein Internet hat gesponnen. Gar kein Problem, Bruder, schön bist du wieder da. Aber ich werde den Stream auch gleich wieder beenden, Bruder. Und Jane Ma, was geht ab? What up? Nicht viel, Brudi. Und bei dir, was geht bei dir? So, Leute, die müssen doch noch ficken. So, komm, Domi, gib ihm. Ja, wenn er nicht runterkommt, haben wir ja eh gewonnen. Ah, Dentar, du bist wieder da. Ah, geil, geil. Ja, den Namen Dentar, den kenne ich doch noch. Das ist doch besser als Jane Ma. Hörst jetzt auf zu spielen? Boah, ey, fang an brüllen, Mann. Keine Ahnung, was das vorhat. Sehr schön. Jetzt fehlt nur noch Tommy. Und ich dachte, du magst sowas nicht. Ja? Ei, ei. Ja, und dann stell dir das vor mit acht Leuten mal. Komm Vier gegen runter. vier. Kommt runter. Muss ich nochmal gucken. Ich kenne eine Map, da gibt's eine Limousine bei. Komm runter. Boah! Oh, 16.000 gab's. Zu mir heißt, ich soll mich festhalten. Ich hab mich festgehalten, aber am Abzug. Ey. Ja, Leute, schaut Letzte alle mal Map. bei Green Jay und MD 1312 2016 mal vorbei. Letzte Map jetzt kommt. Ja. Aber nur um einen Punkt. Nee, vergiss sie, Alter. Jetzt kommt die letzte Map. Ich muss ich Wenn das nur so lacht. Ja, Nein, doch, nein. doch. Arschloch. Nein, doch. Arschloch. So, also, noch das und dann beende ich. Komm. Scheiß drauf, 1000 Dollar auf uns. Ah, nein. Doch, Warum? weil es die beste Map ist. Ja, die ist schon geil.